Und herzlich willkommen zurück auf meinem Livestream. Auf meinem Livestream, auf meinem Kanal. Was ist los? Ich hört im Hintergrund, auf das gehe ich gerade in Pro Clubs drin auf meinem Livestream. Was ist los mit mir? Aber ja, die Mod lassen wir. Ich sehe, wer alles dabei ist. Zuerst natürlich, wir haben zwei Special Guests. Die kommen am Schluss natürlich zuerst Hangman aka Jan Erik. Hallo. Hallo. Und dann kommen wir zu diesen Special Guests. Also ich bin natürlich auch dabei. Logisch, als Swiss Gaming TV muss ich auf meinem Kanal dabei sein. Das wäre auch ein bisschen komisch. Machen wir irgendwann. Irgendwann machen wir das. Nein, zu einer Seite ist der Daniel, der dabei ist. Geile Musik, hoffentlich nicht Copyright. Und sein Kollege, der Alex. Hallo. Ja, und ich gehe jetzt auf alle. Alle und gut. Ja, sehr gern. Für den Livestream ist das besser. So. War cool. Ja. Nein, eben für den Livestream ist es besser, wenn ich alle spiele. Sonst ist es ein bisschen Fangen blöd. wir an? Ja, von mir aus. Ja, ich merke, das wird Hochdeutsch geredet wie der Alex. Bist du eigentlich Deutscher, oder? Schon, wahrscheinlich. Ja. Ja, gut. Ja, Deutscher. Deutscher. Ja, aber natürlich der Livestream wird bei Schweizerdeutsch bleiben, manchmal mit Hochdeutsch gemischt. Also ich sind das eigentlich gewöhnt. Also Mischmasch, ja. Also kurz, es ist ganz lustig, von wo kenne ich den Daniel? Er ist ein Schnuppi. Also er ist heute bei uns bei meiner Abteilung schnuppern und ich habe ihn heute betreut und dann habe ich erfahren, er gamet auch und dann haben wir gesagt, doch, gamen wir doch zusammen und dann habe ich den Jan Erik noch hinzugefügt. Heute nochmal ein Sieg, Buschi, und dann haben sie's. Ja, dann wäre das Der macht jetzt gerade den Fernseher. Gucken wir mal, ob das heute schon klar gemacht Ja, ich muss auch. Und jetzt geht's los. Der Schiedsrichter pfeift die ersten Ich muss 45 schnell Minuten an. Dings einstellen, sorry. Ja, ich weiß. Was? Ja, ich weiß, aber ich muss Kommentator ausstellen. Sorry. Ja, alles easy, alles easy. Alles easy. Sorry. Wer hat noch den Kommentator an, den bitte ausschalten? Sehr gern. Ja, sehr gern, das meine ich. Weil das sonst, aha, nein, sonst tut das eben so Spiegel, also so wiedergeben im Livestream. Das ist ziemlich unangenehm. Danke. Ja. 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 Alex ist 15, hab ich recht? Ja. Ja, 15. Spiel! Spiel, Spiel! Schön. Welche Farbe bist du, Jan Erik? Gelb. Gelb. Okay, der, wo ihm Ja. nirgendwo steht. Hätte ich mir können denken. Du, Jan Erik, du bist recht ein Flügel, nur so als sagen. Ja. Welche Farbe bist du, Alex? Blau. Blau, okay, in dem Fall ist grün der Dani. Oh ja, sorry. Du, der Jan Erik, ja, sorry. Der Jan Erik hat wollte fragen, ob man dir darf Dani sagen. Ja. Also, Jan Erik. Ja, schön, Jan Erik. Ah, das ist mein Fall. Jan Erik, schön auf der rechten Seite bleiben. Aber schon mit hinterkommen. Das hast du schon fast richtig gemacht, aber du musst nicht verteidigen spielen. Komm mit Mitte. Ja, oben bleiben, aber schon ein bisschen mit hinterher kommen. Ja, nein, aber... Jan Erik, du machst das einfach, wie du denkst. Also, es ist alles schon gut, aber du musst nicht verteidigen spielen. Gut gemacht, Alex. Ja. Danke. Also ja. Aha. Daniel, weißt du überhaupt, wie viel Abos ich habe? Habe ich dir gesagt? Wie viele Abos habe ich? Weißt du das? 122. Ja. Ja. Ich muss mich schnell stumm schalten. Hört man mich wieder? Ja. Hat man mich gehört? Nicht? Nein. Okay. Ei, Ja, ei, leider. ei, ei, ei. Sehr verdammt. Sehr gut. Passiert nichts, passiert nichts. Alles gut, Team, alles gut. Ja, Erik. Ja, Ja. Erik. Schön. Sorry, mein Fehler. Schön gewesen von dir, Jan Erik. Danke. Du, Dani. Ich sag dir jetzt Dani, ist kürzer. Du, vorher habe ich mit einem Arbeitskollegen gespielt, der heute frei gehabt hat. Wegen dem habe ich dir nicht geantwortet. Jeremias. Wie war Aline? Wie war die Frau, die für dich zuständig war? Wow. Oh nein. Wer hat's besser gemacht, ich oder sie? Ich, das freut mich. Ja, Jan Erik, schön, schön. Schön. Nein, Sehr schön gsi, sehr schön. Nein, schön gsi. Ach komm, hure Scheissdreck. Oh Mann. Ja, also eben, wir kennen uns, also der Dani und ich kennen uns seit eigentlich heute Morgen um 8:30. So wirklich. Ja, gestern Mittag kurz, ja stimmt. Ja, okay, seit gestern Mittag. Und, ja genau. Und der Alex kann ich seit 10 Minuten. Nein, aber vorne, ja, seit etwa 15 Minuten. Wir haben noch vorne Einstellungen gemacht und so, seit etwa 15 Minuten. Also, ich könnte sehr gerne Fragen schreiben oder keine Ahnung, wenn ich zuschaue. Ich weiss nicht, ob der Live-Chat das mal geht. Die letzte Woche ist er ja nicht gegangen. Hey, du Jan Erik, kann ich dir das überhaupt... Ah, ich mit meinen huren scheiß Steilpässen, ey. Habe ich dir das überhaupt gesagt, was letzte Woche passiert ist? Ich glaube es nicht, nein. Mit dem NHL Livestream. Ah, nee. Nein, hast du mir nicht erzählt. Der Holly. Oder auch nicht. Ja, geben wir mal auf. Sorry, mein Fehler. Komm. Hm. Ja, aufgeben. Das macht nicht Sinn. Es ist, sorry, von mir scheiße gespielt. Sorry. Schon gut. Dani, wir müssen... Dani. Denk dran, wir müssen gewinnen. Letztes Mal haben wir nochmal die Liga wiederholt. Ja, ist gut. Wo bin ich da drin gelandet? Haben die auch eine Da oben. Auswahl? Ja. Bin ich im richtigen Team? Nein. Hey, ich bin gar nicht bei euch. Ah. Ah, nein, ich will doch hier. Hä? Ach komm, Gott, vertell ich nochmal. Ich müsste halt schon bei meinem Verein. Ah, egal. Ich bin auch dumm. Was du ZDM, Jan-Erik? Geil. Ob das geht? Wieso? Ja, ich find's cool. Aber muss gut sein. Ah nein, du bist ZM. Ja, auf jeden Fall. Hi. Ja. Ist grad eigentlich nichts grad mega los. Ah, eben wegen dem Livestream. Ich habe ja NHL gelivestreamt, Jan. Ja. Und dann ist ja am Anfang. Ja, hi. Ja, dem Fall geht's. Danke, du hast es austestet. Danke dir. Genau, bitte. Ich habe bei NHL gestartet. Und da kommt ja so Titelmusik. Ja. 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 Du weißt was, hä? Also, Ja. Genau das. Copy. Ja, ich hab gedacht, ah, das könnte ja Copyright sein. Und da habe ich so gesagt, ja, ich singe mit, schalalalala. Leider zu spät. Okay. Machen wir mal Spielaufbau von hinten. Gelb. Gelb. Ich schicke dort. Aha. Gut, hä? Da habe ich gerade noch können verhindern, das Goal. Sind alle so konzentriert. Ja. Ja. Oh Mann, ich will nichts ankündigen, aber ich kündige auch. Ich sage ihm, ich will nichts ankündigen. Ach komm, fuck ey. Was, wie kann man so Goals machen? Ganz ehrlich, was ist los? Oder sind wir einfach so scheiße? In dem Fall. Bisschen mehr miteinander reden. Schön! Das ist schön gespielt gewesen. Sehr gut. Mehr miteinander reden, wer wo was will. Ich will eine Freundin. Dani. Ah ja, ist ja weg. Oder besser gesagt, ich will meine Freundin zurück. Du weißt, wer ich mein. Ja. Schön Lauf. Ah, der war zu steil. Ah, was zum. Ah. Ja, Sveti. Dani? Ja. Dani, komm. Ja, spiel und rede nicht. Also. Ja, was wollte er von dir? Ja, und wie es in der Stiftung war. Nicht Namen nennen. Ich will nicht, dass mein Lehrbetrieb bekannt wird. Zwei Zuschauer, was geht ab? Ja, ich spiele. Alles gut. Ja, komm, faul. Faul! Nee, das war nicht faul. Doch bei mir Körper. ist. Ja. Wieso ist jetzt der zweite Zuschauer gegangen? Ich hatte nicht dich. Was nur? Daniel, die müssen wir reinschießen. Was denn? Lachen. Leck. Es leckt. Gut, dass es Dings ist. Cup. Ja, es tut mir leid. Er Shield. Nein, ist einfacher. Doch, er Cup ist schwieriger. Ich verstehe nur Bahnhof. Ich auch. Also wir sind jetzt aus dem Cup. Hey, es ist nicht unmöglich bei Swiss Gaming TV. Make FIFA great again. Wir müssen einfach als Team. Wir sind ein Team, Jungs. Joel, drück mal auf Options. Ja, wenn der Ball im Aus ist. Er ist Kapitän. Ja, wenn der Ball im Aus ist. Ja, es geht nur, wenn der Ball im Aus ist. Oder im Tor. Ja, komm. Nach 30 Minuten. Also ich sag's euch die ganze Zeit, wieso abonniert ihr meinen Kanal? Hier findet ihr keinen guten Content. Ich verstehe das nicht. Ganz ehrlich, ich verstehe es nicht. Swiss Gaming TV. Sehr gerne. Oh ja, was ich gar noch nicht gesagt habe, hey, Jan Erik, wieso sagst du nichts? Jan Erik, gang du mal bitte in den Sturm. Ich wollte etwas ausprobieren. Tani, soll ich Dings wechseln? Was? Auf zwei Mittelfeldspieler. Dass Ja, du ich mein, neben mir wieso bist. sag ich nichts? Schon. Hä? Hä? Wie meinst du, wieso sag ich nichts? Was, wieso sag ich nicht? Aha! Du hast gesagt, Ja, jetzt habe ich es auch gecheckt. Mir hat ja gar nicht erklärt, dass du jetzt offiziell deinen Kanal gemacht hast. ob ich den jetzt offiziell gemacht habe? Geh hier, Ja. geh rechts da unten. Ja, morgen geht der erste Livestream. Dani, spielst du Darf da ich oben? auch nachher? Ja, Ja. warte. Dann wechsle ich. Also, Warte. ich will das mal ausprobieren mit Jan Erik im Sturm. Das könnte gut gehen, Jungs. Ja. Also im zentralen Sturm. Also, ich will das jetzt ankündigen. Ja, was bist du, Jan-Erika? Was ist die Mensch? Ich habe eigentlich vorher auch in der Tonnerschule. Ja. Ah, was ist die Mensch für eine Position? Ich bin auf dem Sturm. Nein, die... Oh, egal, du checkst nicht. Egal. Also, ich tue das jetzt richtig ankündigen. Oder du tust ankündigen, Jan-Erik. Eins von beiden, aber du musst richtig ankündigen. Also nach dem Livestream wird es einen Livestream geben auf meinem Kanal. Jans Gaming World. Da habe ich einen Kommentar eingeblendet. Ja, freue mich. Cup Season. Und dann, ja, und mal schauen, was sonst noch. Cup Season. Sicherlich auch, ja. Also, Link findet ihr natürlich im Kommentar abhint von mir, Jans Gaming World. Sehr gerne auschecken, es geht ab. Es geht ab auf beiden Kanälen. Natürlich wird der Push von mir bekommen, wie meine Kollegen, das ist ganz klar. Ja. Also gerne abonnieren, Daumen nach oben geben, auch jetzt bei mir abonnieren, Daumen nach oben geben, kommentieren, Like geben und Glocke aktivieren. #SGTVA mit unten in den Chat hinein spammen. Mich auf Twitter folgen. Twitter heisst ich Joel Swiss Gaming TV. Instagram heisst ich Joel Swiss Gaming TV und auf Facebook heisst ich Joel Swiss Gaming TV. Nein, eben nicht. Das ist auch geil gewesen. Ja, magst du dich noch erinnern? Der Journey Livestream. Spiel! Spiel! Welche Farbe bist du, Jan-Erik? Ich habe mich gar noch nicht gesehen. Da. Grün. Grün. Du bist grün. Grün, grün, grün ist die Hoffnung. La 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 la. La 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 la. Ja doch, scheiße. Hm. Ja, da kann ich nichts machen. Ich bin zu klein dafür. Aber eben. Ah, look! Der sieht aus wie eine Frau. Erik, schön. Okay, komm. Wir tun ins Spiel gehen. Spiel. Easy. Dann, Ja, aber es ist ein guter Dani hat's Ansatz geschossen. gewesen. Ja, Dani hätte müssen schiessen, nicht ich. Spiel. Also eben mega geil gewesen. Der Journey Livestream, ja Erik am Telefon gehabt, also er ist sowieso mein Beobachter gewesen, was abgeht und so. Und ich sag so, eben so, folge mir gerne auf Instagram, Joel Swiss Gaming TV, auf Twitter, Joel Swiss Gaming TV, auf Facebook. Scheiße. Auf Facebook. Was mache ich jetzt hier? Du weißt, Ja. du bist in Abseits, ne? Ja, Erik. Das heißt, bist du immer gut, wenn du Stürmer spielst. Sollen wir nachher in der Pause wechseln, gehst du auf den linken Flügel. Auf jeden Fall, ich sag so wirklich ernsthaft im Livestream Swiss Gaming TV, Joel Swiss Gaming TV, auch auf Facebook, dann Erik so am Telefon, Joel, heisst ich auf Facebook Joel Swiss. Mega geil gewesen. So, bravo. Also, folge mir sehr gerne auf Facebook Joel Swiss. Alex! Spiel! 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 Nein, der Jan-Erik spielt, aber Jan-Erik, du musst ja dich auch besser freilaufen. Alles easy. Ich spiele rechts unten. Flanke. Zu mir. Ja. Spiel. Erik, schön. Schieß! Ah, schade. Ja. Da. Flank. Flank. Ah. Dani. Ja, so wie der Mathe-Test heute. Aber Jan Erik, jetzt mal ganz ernsthaft. Was machst du im ZM? Du bist im. Da schieß! Oh Mann! Schieß! Oh schade, hast du nicht. Ah, ich habe so gut gespielt. Gut, ich muss vielleicht sagen. Wir müssen mehr miteinander reden. Gut, man merkt halt eben, man kennt uns noch nicht so lange. Gegenseitig. Da, Spiel. Spiel. Schön. Spiel hinterher. Spiel zurück. Ja, Erik, was machst du? Du bist Stürmer und wieso bist du... Ja gut, auf dem linken Flügel darf sie, aber wieso im Abseits? Ja, gut, holen. Schön, Jan Erik. Flank. Ja... Sorry. Tschüss. Ja, sorry. Nein, du hast eigentlich da fast nichts falsch gemacht. Nochmal Ecke. Der Gegner erklärt. Du nimm Mitte, nicht. Nein, nicht so. Spiel. Ah ja, ich hab probiert zu schiessen, aber ist abgeblockt worden. Ah, Scheiße, ich bin zu langsam. Ich bin zu langsam. Mann! Ich bin einfach zu langsam. Ich mag nicht hinten nachher. Ja. Ja, aber mein Computer wird das macht gut gewesen, Jan Erik. Schade, aber gut gespielt. Okay, dann Ja. probieren wir das nachher. Ne? Ist einfach. Also nicht wegen euch. Spiel! Wo bin ich? Ja, nee. Ja, das frage ich mich auch. Sonst bist du amig so gut im Sturm. Wenn wir zusammen spielen. Ja, okay, dann Das war probieren eine wir es Woche noch. gewesen. Ja, komm jetzt, hör auf mit Ausreden. Du weißt, das macht mich sauer, ey. Also, wenn's mal bei ihm auf dem YouTube-Kanal nicht so läuft, dann schreiben bitte alle Hashtag. Ja, ist sicher eine strenge Woche gewesen. Hä? Danke. Schade. Okay, dann probieren wir es im nächsten Mal schon mit NPC, also mit Computer, und dann spiele ich im Sturm oder Mittelfeld. Dann ist einfach das Problem halt im Mittelfeld. Oder rechts oder so. Ja, können wir sehr gerne machen. Ist einfach für den Livestream mega scheiße, aber gut. Schlechter kann sie ja nicht werden. Also, eben, und ihr sind sie euch gewohnt, liebe Zuschauer. Also nochmal an dieser Stelle, das ist glaube ich jetzt der passende Moment. Stürmer. Stürmer. Yep. Auf jeden Fall, ihr seid euch sowas von gewöhnt, das scheiß Gameplay. Und trotzdem könnt ihr mich sowas von unterstützen und ich glaube, das ist jetzt der richtige Moment. Auch an Jan Erik. Das geht auch an dich, Jan Erik. Ja. Ja, schön gewesen. Ich spiele links runter. Also ich tue links runter flanken. Ja, ist vielleicht nicht ganz links geworden. Ich probiere tschüss. Was machst du? Oh, wieso hast du nicht gespielt? Ah, schade. Hättest können spielen, zwei von uns sind freigestanden. Also eben, danke vielmals, dass ich so kräftig meine Videos like. Momentan fast auf jedem Video 20 Likes, sie sind doch einfach nur krank. Und dass meine Videos überhaupt anschauen und einfach die ganze Unterstützung. Danke, danke, danke vielmals. Wirklich, ihr seid einfach der Hammer. Und das geht eben auch an dich raus, Jan-Erik. Danke, Jan-Erik, wirklich. Bitte. Schön. Da. Jetzt musst du aber dich schon in eine Position laufen, Jan-Erik. Ja, da ist deiner, komm. Ah, ich kann. Ja. Ich kann dich. Ich kann einfach für Dings. Der ist schon gedrückt gewesen. Ja, spiel. Dani. Spiel. Spiel doch! Schön, Jan-Erik. Komm, hast du ihn. Sorry. Was machst du? Ja. Da hättest du können spielen, Jan-Erik. Ja. Das ist auch andere Situation geworden. Spieler wechseln. Nein. Da. Also. Da. Ich spiele. Ja. Dani, Dani. Ich spiele zu mir, Jan-Erik. Jan-Erik. Ah nein, das bist nicht du. Ah, schade. Wo bist du eigentlich, Jan-Erik? Ah, dort vor. Ich sehe dich. Nein, so weit musst du nicht mit hinterher kommen. Das ist gut. Jan-Erik, so tust du nur Energie rauslassen. Und dann hast du im nötigen Zweikampf nicht. Ja, aber Dani, wieso tust du den Pass anfordern und laufst dann weg? Ja, aber du hast ja den Pass angefordert, da. Jan-Erik, was machst du die ganze Zeit im Ab... Oder fast die ganze Zeit, ich will ja nicht lügen. Dani, flank. Ja, mach, Dani. Mach Tor. Jetzt soll ich in die lange Ecke. Dani, schieß! Schieß, schieß, schieß. Sehr gut. Doch. Ja. Der ist nicht Der gut. war schlecht. Ja. Wer hat den getreten? Da. Tschüss, tschüss. Ah, gut. Ah, sorry. J. Cole. Shut up, talk English. Was? Nein, sicher nicht. Wieso auch? Nein, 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 nein. Ja. Das wird in die Hose gehen. Nein, nein, nicht Torwart raus. Doch, zum Winkel verkürzen. Hat vorne der Dani gesagt. J. Cole, shut up. Talk English. No, nee. Sehe ich nicht. Hochdeutsch wird ich noch eingesehen. Aber wir haben aus England, oder Englisch sprechende, das Dani, heißt Dani, nicht Dani. unbedingt England. Aber Jan-Erik, wo bist du gewesen? Du hast dich angeboten. Ja, ich hab's probiert. Ja, aber du musst doch auch etwas sagen. Nein, wir sind in die gleiche Schule gegangen. Hashtag alte Zeiten. Ja, Breitenstein! Hi! Was geht ab, Breiti? Ey, was ist los? Super! Ja! Ich kann es nicht Nee. machen. Ich kann es nur machen. Dafür ist das scheiße gewesen. Jan Breitenstein, was geht ab? UK, HK. Ich hab's rausgefunden, Jan. It's a prank, ja sicher. Dani, Dani, Dani. Dani, spiel! Spiel! Was machst du? Ich war freigestanden. Oh, ich war doch die ganze freigestanden. It's a prank. Du bist so ein Aff. Ich hab's dir kurzzeitig geglaubt, weil ohne Scheiß. Oh, du bist so ein Aff. Aber es freut mich. Mich haben wirklich fast Tränen, ja, wirklich. Muss jetzt auf, muss ins Flugzeug. Was? Du gehst wieder weg, oder was? Hi. Tschüss! Tschüss, Tschüss! Ah. Also, Jan Erik, hast du mitbekommen? It's a prank, motherfucker. Ja. Ich hab's im Fall wirklich kurzzeitig geglaubt. Ja. Oh mein Gott, Jan, Das ist so. du bist Noch so nicht ein Torwart raus. blöder Affe. Nicht Gott Torwart sei- raus. Torwart raus. Nein. Ich gang auf Basel. Geile Sieg. Oh. Grüß Basel von mir. Grüß Basel von mir. Du und ein bisschen Werbung machen, Jan. Werbung schadet nie. Hat mal ein kluger Web einer gesagt. Nein, meine Werbung schadet nie. Eins Goal schaffen wir. No. Ja, sicher. Oder auch nicht. Nein, wenn man so seich Bass spielt wie ich nicht. Ja, komm, ein Auskick noch. Komm, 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 weiterleiten, weiterleiten. Ja. Ja, du hast, Dani, Dani. Ja, tschüss, tschüss. Ja, nein, tschüss. Ich hab gar... Ah. Ja. Ich bin gar nicht am Ball gekommen. Ja, tschüss. Ja, ist gut gewesen. Schade. Joel, Hä? Was? Leon, was geht ab? Nicht viel. Alex M. Lolo. Ja, Leon, ich wollte dich nur kurz fragen, wegen morgen. Steht das? Ja, klar. Also darf ich es jetzt live im Livestream ankündigen? Ja, kannst du. Also, wir kommen natürlich kurz zurück am Leon natürlich. Dani, wo gehst du hin? Wer kennt Leon noch? Wer kennt Leon noch? Wir machen die Spielsuche. Wahrscheinlich nicht viele mehr, Leon, hä? Ja, ich komme gleich, ich komme gleich. Ich muss nur kurz mit Leon reden. Komme gleich. Also, Pro Clubs. Also, jetzt habe ich auch einen super Titel, Leon crasht unsere Aufnahme. Nein, ich habe Leon natürlich eingeladen, es ist kein Crash. Nein, ich wollte einfach nur kurz fragen, eben, oder jetzt darf ich es ja verkündigen, morgen gibt es ein Special mit Leon. Mit Leon gibt es morgen ein Special und wo sind jetzt die alle hingegangen? Ja, egal. Komme nicht mehr drauf, was jetzt los ist, aber ja. Eben, morgen gibt es mit dir ein Sorry Strom. Jan Erik PlayStation hat abgekackt. Ja, also, Leon, eben morgen bist du dabei, hä? Ist gut. Für dich, Leon. Ja, aber ist es okay für dich, dass du morgen dabei bist? Okay, gut. Dann schmeiß ich dich raus, oder du darfst rausgehen. Aha, ja. Er ist auch Deutscher. Also, danke dir, Leon, für den kurzen Besuch bei uns im Livestream. Grüß deine Freundin von mir. Ich sehe sie wieder mal. Also, gut. Danke dir, Leon. Hä, was ist? Ja, ich bin auch aus Versehen. Bin alles aus Versehen. Wo ist Jan Erik hin? Darf ich mitspielen, oder? Was? Warte. Ja, sicher. Was, Leon, du willst mitspielen? Ja, auf jeden Fall, weil Jan Erik ist eh rausgegangen. Du kannst jetzt Jan Erik ersetzen. Weil, Leon, das wird nicht schwierig. Das wird nicht schwierig, Jan Erik ersetzen. Jetzt mal ganz fies gesagt. Nichts gegen dich, Jan Erik, wenn du das hörst, aber du weißt, wie ich das meine. Du bist nicht gerade der Beste. Also, dann geht's los. Dann entstumme ich die beiden wieder. Also, das sind, Leon, nur so kurz als Info. Dani ist Magic Robot 4, der habe ich kennengelernt, weil er bei uns im Lehrbetrieb Schnuppen war, und Alex ist sein Kollege. Nur, dass du weißt, wer ist. Also, dann haben wir ein neues Mitglied. Sehe ich das richtig? Ist Leon schon drin? Ich bin drin. Leon ist drin. Dann Ja, gehe ich warte, auf den rechten Flügel. Ich muss das Spiel neu starten. Kapi. Ja, wo ist Alex? Warte, ich komme. Ja, ja. Sorry Strom, sorry Strom. Jans Gaming World. Wusstest du das eigentlich, Leon? Jan Erik will einen YouTube-Kanal machen. Nee, was? Wusstest du nicht, ja. Er will sehr gerne oder er bittet um deine Unterstützung. Okay. Hm? Achtelfinale. Warte, ich komme. Alles easy. Kann jemand noch bitte Jan Erik einladen? Ja, ich gehe raus. Rollen. Kapitän und das am Alex. Alex 11 Russ. Da Alex. Reus. Ah, Reus, sorry. Da. Was, du bist Marco Reus? Ja. Ja. Gut, super. Also, dann spielen wir ohne Jan Erik weiter. Ja. Er ist gestorben. Ist im Himmel. Er ist im Himmel. Nein, Nee, Leon. wir kennen uns nur von YouTube. Nein, wir kennen uns eigentlich gar nicht persönlich. Nein, aber er ist durch YouTube ein guter Kollege geworden, sagen wir es so. Hä? Oder Leon? Und wie alt Jo. bist du, Leon? Jo. 15. Ja, das 15. tönt sehr begeistert, Leon. Danke. Ja, ich weiß aber nicht, was ich dazu sagen soll. Ja, einfach nichts. Ist schon gut, Leon. Danke. Nein, Leon hat mich groß gemacht. Das wissen sehr viele nicht. Dank Und wo wohnst du, Leon? In Deutschland. Ich wohne in Sachsen. Also im Sachsen-Anhalt. Großen Raum zu sein. Ja, ich Nee, weiß, Sachsen. ich weiß. Gibt's nicht Sachsen-Anhalt? Doch, gibt's, aber da wohne ich nicht. Er ist Fußballer, er ist Hobbyfußballer. Also ich bin jetzt nicht mehr alle Spiele. Ich bin Warum grün. schießt du? Welche Farbe bist du, Leon? Der war ein Ich bin bisschen rot. Glaub in ich. die Hose gegangen. Ich bin der kleine grün. Flügelspieler. Ich bin grün. Ah, du bist der Rote. Wo bin ich? Ah, da im Abseits. Ich bin Jan Erik. Nein, Also ihr merkt, liebe Zuschauer, jetzt ist der Livestream auf Hochdeutsch gewechselt, weil ich nur noch mit deutschsprachigen Menschen im Raum bin. Nein. Ja, außer Dani. Dani kann Schweizerdeutsch, aber er spricht sehr gut Hochdeutsch. Also jetzt beginnt die Ernst. Die, ja, bla. Ja, Na. sehr gut. Der ging. Alle vier. Alle vier hässlich. Aber nicht bei uns in der Stiftung. Nicht Alin. Schieß! Schieß! Ah, gut, gut, gut. Wer hat einen Hund? Leon, ich warte. Was? Ja. Leon? Kümmere mich gleich drum. Nein, Nein, kein Problem, kein Problem. Leon ist sein Hund. Leon ist sein Hund. ich. Ja, wuff, wuff. Oder Leon? Leon sagt nichts zu meinem Vorwurf. Nö. Er blockt diesen sehr schlau ab. Wo bin ich? Ich suche mich. Du bist Ah. oben. Okay. Ihr dürft nicht so schnell abschließen, sonst wird das nicht. Ja, ihr merkt, Leon hat Erfahrung. Ja, warum holst du eigentlich keinen FIFA 19? Ah, ich habe keine Erfahrung. Ich bin YouTuber mit 122 Abos, aber kann das Spiel nicht spielen. Das ist traurig, aber wahr, Leon. Ja, ein bisschen schon. Also nicht, dass ich die 122 Abos habe. Dani, Dani, Dani. Spiel unten! Ah, eigentlich, die wollte ich Leon. eigentlich zu Leon geben. Na, Ja, Leon, gut. Nein, was wolltest du mich fragen, Leon? Nicht? Also Ah. doch, wegen FIFA 19. Was Ob du jetzt? das wirklich nicht holen willst. Ah. Ah ja, Leute, ich hol mir kein FIFA 19. Gut, erinnerst du mich dran. Das hätte aber ich wir fast holen uns vergessen. FIFA 19. Ja, Ich mir auch. weil, Ich und Dani. weil jetzt kommt das Traurige. Ich wollte das eigentlich morgen ansprechen, aber ich spreche es heute an. Es kommt eine traurige Nachricht jetzt für euch. Ich hole mir kein FIFA 19, weil... Also, oder ich muss so sagen, ich hole mir wahrscheinlich irgendwann FIFA 19, aber nicht zum Anfang an, weil es zu teuer ist, weil ich verdiene fast nichts in der Lehre. Ich will jetzt nicht sagen, wie viel ich verdiene. Also, Daniel, überleg dir gut, ob du zu uns kommen willst. Du verdienst fast nichts. Ja gut, das schon, aber als YouTuber musst du etwas verdienen. Ja, ja, okay. Das bin ich. Das bin ich. Also, jetzt kommt die traurige Nachricht. Ich hab's Leon schon gesagt, weil Jan-Erik weiß es noch nicht. Das Spiel. Danke. Lauf, Leon. Ah, egal. Da, Spiel. Wer war gelb? Ich. Aber nicht gut. Ja. Also Leon, du weißt ja, was jetzt kommt, oder? Ich hab's dir ja Nicht wirklich. geschrieben. Nee. Ich dachte, du meinst es nicht ernst. Also ich kaufe nicht FIFA 19. Ja, das meine ich ernst. Oder noch nicht. Und das wird einer von den letzten Livestreams sein. Totenstille in der Gruppe. Alle trauern. Schieß, schieß. Ah. Also, das wird einer der letzten Livestreams sein, weil es dann keine Livestreams mehr gibt. Ja, also, auf gut Deutsch gesagt, mein YouTube-Leben ist nach FIFA 18 vorbei. Es war eine wunderschöne Zeit mit euch. 122 Abos, wunderschön. Aber es hat einfach irgendwie, wie soll ich sagen, ich will mich nicht beschweren, aber am Anfang waren noch immer wieder die gleichen da, Leon und dann war Action und das ist einfach heute nicht. Was machst du? Falsches Tor. Du Alex, willst du mich verarschen? Ich bin im Abseits, Leute. Ich war depressiv wegen FIFA 19. Doch komm, schießt doch nicht immer. Jetzt rechts, Leon. Jetzt, das finde ich Action. Das fehlt mir. Nein, also Leute, Spaß beiseite. Jetzt wird's wirklich ernst. Ich höre mit YouTube auf. Oh nö. Ja. Und das wird jetzt. Also es hat zwei Gründe. Das freut mich. Es hat zwei Gründe. Die Ausbildung und die Schule ist wichtiger als YouTube. Ei, ei, ei. Das muss man einfach sagen. Und der andere Grund eben. Früher, eigentlich nur mit 40 Abos. Leon hat mich dann aufgetrieben, gepusht und da bin ich bis heute dankbar, bis zu den 60 Abos. War er der Push an. In einer Woche 20 Abos. Oder weiß auch nicht mehr genau. Spiel! Spiel! Zu mir! Abseits. Du bist abseits! Wieso spielst du nicht zu mir? Du warst auch im Abseits, nur ich. Nein! Ja doch. Ja, ich hab's nicht bemerkt. Ja doch, ich war auch im Abseits. Aber wieso spielst du nicht zu mir? Warum du in Abseits warst? Ja, aber der Dani auch. Du hast Dani lieber. Also, nein, jetzt wirklich, ich höre auf mit YouTube wegen der Schule und wegen dem Lernbetrieb. Der Lernbetrieb unterstützt meine YouTube-Sache nicht so. Genauer darf ich leider nicht auf das eingehen. Also so viel darf ich sagen, ich habe mal ein Video hochgeladen, wo ich nicht wirklich gut über den Betrieb geredet habe. Und das Video hat der oberste Chef gesehen und das ging nicht so gut. Tick-Tack. Ja. Och Leute. Was soll das? Ich war's nicht, Leon. Ich glaub, es war CPU. Ja, kein Penalty. Ja. Ja. Wir dürfen kein Pokal spielen, da sind die Gegner viel zu gut. Hä? Im Ja, Pokal Liga sind die Gegner wollen wir- viel zu gut. Leon, spiel! Ja, für das spielen wir Wir eigentlich. wollten nicht unsere ziemlich Liga-Karriere verlieren. gut. Ja, nein, für das spielen wir eigentlich gut mit Leon. Also ich will ja jetzt nicht fiese sein. Gut, ich spiele nicht mehr in der Verteidigung, aber Janek spielt auch nicht mehr. Ist nur mal eine Vermutung. Leon in der Mitte. Nein, Leon, du ich bist dachte so da ein keiner. Ego-Mensch geworden. Den, Nein. ich hab den nicht gesehen. Nein, du warst schon immer ein Ego-Mensch. Dani. Spiel! Spiel! Ja, wie denn, wenn zwei neben mir sind? Einfach! Alles gut. Keine Ahnung, weiß doch nicht. Also, zurück zu meiner YouTube-Geschichte. Ich habe ein bisschen Ärger bekommen. Schieß, du kannst das, Dani. Du kannst Nein, es. schieß nicht. Ah, habe Ja, auch, ich habe Ab auch und zu etwa, trifft man auch mal, aber ja, ich habe auch gibt etwa bessere fünfmal so ein Goal. Ich habe auch etwa so fünfmal ein Goal geschossen, aber 100-mal daneben. Achtung, ich bin abseits. Entschuldigung. Ich bin nicht mehr abseits, Leon. Ich bin anspielbar. Ui. Leon ist fast. gut. Leon ist sehr gut. Das habe ich euch noch nicht wirklich gesagt. Ich habe nie eine Chance gegen so einen dummen Mensch. Also dummer Mensch nicht im dumm IQ, sondern dumm, weil er gegen mich gewinnt. Leon, ich hab dich gerne. Oh Mann. Hä? Was ist Leon? Dani. Spiel, Dani! Oh Leute. Also, eben, ich höre auf mit YouTube und das ist jetzt definitiv. Ja, aber du hast doch gesagt, passen! Ei. Der war gut. Der Pass war gut. YouTuber hat immer recht. Mhm. Du bist ja bald kein YouTuber mehr. Ja, bald. Aber Na, dann hör doch einmal nicht auf. Kannst Hä? ja einmal eine Pause machen. Und Leon, wie viele Abonnenten hast du? Ich mache kein YouTube mehr, schon lange nicht mehr. Ah. Er hat mal groß angekündigt. Hast du Livestreams gemacht oder was hast du nur gemacht? Ein Livestream und ein paar Videos, aber ja, viel mehr dann auch nicht. Ja. Sorry. Leon, ich wäre unten freigestanden, nur so als Info. Ich konnte gar nicht erst passen. Der Gegner war ja schon Ja, dran. du, ich sag sie nur als Info, nicht dass du zusammenschiss. Das schön, Leon. Ja, Jetzt? Flank! Ah, schade. Ja, faul. Die Ja, faulen ich die bin, ganze Zeit. ja, das ist auch Jetzt okay. Flank. Flank, Ein bisschen weiter. Spiel mal ganz. Ah, nee. Mach einfach so, wie du denkst. Ein bisschen Nein, Ja. ja, so, ich komme. Ja, du hättest zum Leon flanken sollen. Jetzt geht alles über Leon, dann gewinnen wir. Jetzt? Schieß! Oder Spiel. Leon, denkst du, wir gewinnen das noch oder wenigstens unentschieden? Baum zu Maschine zu Maschine. Ja, ja, ich meine einfach bis zu den 90. komm, spiel. Minute. Also Leon, holen wir auf. Ich kann dazu nichts sagen. Hat nur was mit Glück zu tun. Hä? Was mit Glück? Leon, du, ich hab dich ja schon lange nicht mehr gehört. Wir haben ja immer wieder geschrieben. Und so. Ich weiß nicht, ich will jetzt nicht böse sein, aber hat irgendwie deine Freundin irgendwie Einfluss auf deine Einstellung zum Leben genommen? Nein, Mann. Ich muss mich einfach nur konzentrieren, wenn wir gut spielen sollen. Ja, dann spiel zu mir. Hey, als ob die CPU. Oh, ich hasse die CPU, ohne Witz. Ja, ich wollte das. Leon spielt das nächste Match das ganze Team. Dann sind wir besser dran. Ja, aber Leon ist besser. Das würde ich jetzt nicht sagen, aber. Doch, Leon ist. Das kommt auf die Spieler dran. Leon ist, er vertraut mir, bitte, Leon ist klasse. Ich musste gegen ihn so viele Tore einstecken. Immer Ei, dieser Leon. Umholzer, Alter, das nervt, ohne Witz. Und Leon Die faulen die rage. ganze Zeit. Und Leon rage, das ist auch gut. Das bringt ein bisschen Würze in den Livestream. Das war's. Nein, das Wir haben nur war's eine noch nicht. Chance. Ja, Können wir ein jetzt Tor holen wir schießen? den. Ja, und jetzt. Komm. Ah, du bist so ein. Apropos, die Spiel. CPU ist gut. Spiel. Ja, manchmal ist sie gut. Oh, ich bin verletzt. Oh, nee. Komm, Spiel. Ja, wenn ich einen hätte. Ja, Leon, Komm, schieß. Leon, mach Langschuss. Longshot. Komm, Leon. Oh. Jetzt. Gib Keine Weiß. Ahnung. Weil Was der ist denn Schiri los? Weil der Spielt ihr Schiri, Rapper? weil der Schiri Spielt ihr Rap-Up? gedacht hat, weg. Was? Spielt ihr Web-App? Was ist das denn? Nein, Ah, Web-App. FIFA 19. Ich kaufe mir nicht FIFA 19. Okay. Ah, meinst du die Demo? Nee, Web-App. Es gibt auf dem PC, Ah, die ich Web-App, weiß, wo was man du meinst. Ich hab sich FIFA täglich eine verstanden. Belohnung abholen kann. Aber mache ich nicht. Nee, spiele ich nicht. Ah, okay. Leon. Ja? Leon, du suchst gerade nach Spiel. Nee, hä? Warum? Hä? Leon spielt bitte alle Spiele. Ich kann gerade irgendwie nichts machen. Ich Mach auch. Kreis. Kreis, Kreis. Ich kann nichts drücken gerade. Ja, ich auch. Bei nicht. mir steht, du suchst nach einem Spiel. Bei mir steht lädt, bitte warten. Also rausgehen. Ah, das war mir passiert. Du musst neu starten. Sicher? Ja. Also das Spiel, nicht die PlayStation. Ah. Nein. Ich eigentlich auch. Aber er kann auch machen was. Du bist jetzt Captain. Aber darf Leon bitte alle Spiele spielen? Also alle. Alle Spieler, ja. Ja, weil Leon ist gut. Vertraut mir. Du, spiel du lieber im Sturm. Dani. Weil du bist besser als ich. Du hast eine 85. Oh, du willst Torwart sein? Nein, es war nur ein Spaß. Bei mir Ich lebt's wollte schauen, wie ihr reagiert. Also wo bleibt Jan Erik? Schalalala. Jan Erik ist verreckt. Ah ja, stimmt ja. Ah, was? Ich bin verreckt. Weil du gerade so gehustet hast, aber. Aha, Spaß, alles gut. so. Jetzt check ich's. Weißt du, bist manchmal ein bisschen kompliziert, mein lieber Leon. Also, ihr müsst vorstellen, Leon war mal lustiger. Ja. Ach, Leute. Hä? Was ist Leon? Ah, okay. Er hat jetzt eben eine Freundin. Nein, Pokal. Er hat eben eine Freundin jetzt. Liegt ja nicht daran? Ja, aber Ach, vielleicht Junge. nicht. Also liegt's nicht an der Freundin. Oh. Die hat ihn vor seinen Augen einen anderen angebaggert. Habt ihr eigentlich meinen Charakter schon angeschaut, mein Spieler? Ich Was hab hast du denn dich. gemacht? Ich hab Nee, meinen haben wir Golan nicht. nachgebaut. Nein, Golan. Ah, nein, Golan. Ich habe Messi Ich bin nachgebaut. blau. Also als er jünger war. Als er lange Haare hat. Ich bin blau. Nur zur Info, ich bin dunkelblau. Da, Leon, ich bin hier. Ich bin hier. Ich weiß nicht mehr, welche Farbe du bist. Ich hab's etwa fünfmal gesagt. Also Joel ist dunkelblau. Also der blaue. Der blaue Fischer. Ich bin türkis. Ja, was ist denn, Alex? Was wolltest du von mir wissen? Alex hat Joel gesagt. Ah, nichts. Ah. Leon, pass! Ach, egal. Schon wieder. Ja, ich sag dir, ich will dich ja auch nicht demotivieren, Leon. Nimm Torwart raus. Also, es ist ja auch nicht böse gemeint, Leon. Verstehst du? Ja, alles gut. Spiel, schön. Oh, was tust du? Ja, das tut mir leid. Wegen dem kaufe ich mir kein FIFA 19 auch. Hey, ich hab einen Kopfball geklärt. Dani. Ich laufe. Leon, mich. Ich habe zu lange gewartet, Jungs. Lange zu gewartet? Zu lange gewartet. Was ist daran falsch? Weißt du, Dani, ich kann immer noch deine Schnupperbewertung ein bisschen verfälschen. Ah, egal, schon gut. War ein Spaß. War als Spaß gedacht. Also, dass du aufpassen musst, was du sagst. Ja, manche wegen der Lehre. Ja, weil ich war heute für dich zuständig und ich habe auch alles weitergesagt. Also alles weitergeleitet an die Chefin. Warum hast du geschossen? Da! Ja, Spiel! Schieß! Schieß! Ja, gut, Leon. Ei. Leon, du warst gut. Mein Internet leckt gerade ein bisschen, tut mir leid. Ich weiß nicht, ob ich dir in der Freizeit darüber Auskunft geben darf. Mach's doch einfach, das wirkt doch. Leon, du musst dich da nicht... Ja, gut, dann sag ich's dir, aber du weißt nichts von mir. Also ich weiß es... Nein, ich weiß ehrlich gesagt selber noch nicht ganz genau. Also Alin war ja für dich zuständig, oder? Oh, Am Nachmittag. Also war's auch. Jo. Wer war dann alles zuständig? Hier, Ja, pass. Okay. Aber ja, Alin ist schon hübsch. Was macht denn der Spieler? Alter. Muss ich sagen. Also Grüße gehen raus an dich, Alin, wenn du das siehst. Aber lange Geschichte. Aber nein, ich weiß es ehrlich gesagt noch nicht. Ich wollte es korrigieren. Also ich wollte es mit ihr besprechen, dann musste sie es aber schon heute abschicken, hat mir aber gemailt. Also ich kann jederzeit darauf zugreifen. Aber also von meiner Seite aus, ich habe ihr geschrieben. Pass. Ja, ich passe, keine Angst. Versuch weiter nach vorne zu kommen. Ja, ich mache alles in meinen möglichen Händen. Das war gut. Wenn du nicht kannst, passt, ne? Schieß! Goal! Jawohl! Das war auch von mir. Ich habe das eingeleitet. Alles von dir. Tor. Das erste Tor für uns, oder? Gegen der Türkei. Aber nein, also eben, Dani, du hast es gut gemacht. Was machst du, Leon? Leon, hör auf! Ui, ganz knapp. Ja, das war's. Also ich habe einfach an der Alin geschrieben, schieß! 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 Nicht passen, ich war ein Abseits! Aber was bist du? Geschossen. Was macht eigentlich für eine Lehre? Büro. Die gleiche wie ich, Leon. Du weißt doch, was für eine Lehre ich mache. Nein, Ich du, bin er in der meinte Schule. dich. Ich meinte Was dich, du. klar. Leon hier. Also ich habe eben an der Alin geschrieben, am All. Oh. Nein, dass du motiviert warst. Ei, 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 ei. Ein Der Tor. Oh. Du warst motiviert, du hast die Notizen gemacht, du warst freundlich, du hast mir zugehört. Joel, es Hast bringt du uns Top. nicht viel, wenn du eine Mail spielen. Ja, das stimmt. Was? Das kannst du ihn von mir. Hab ich gefragt. Ja, was? Ja, ich war eh nicht in der Verteidigung. Was wollt ihr eigentlich alles von mir? Pass. Ich Oh. passe schon. Leon, mach nicht sowas. Nee, alles gut. Wer hat vorher den Torhüter rausgenommen? Ich oder Leon? Ja, das war ja überhaupt nicht mit der Ja, wir Szene. haben den Ball verloren. Ich habe das Tor auch eingeleitet durch meinen schönen Pass. Ja, sehr schön. Nein, Auf welche Position habt ihr meinen Spieler gestellt? keine Ahnung. Du weiß bist doch ich nicht. alle. Ja, bei meinen. Ja, wenn du alle bist, da ist dein Spieler, glaube ich, nicht dabei. Doch, doch. Der ist dabei. Dann gucke ich gleich, warte. Bei mir oder was? Achso. Der ist Mittelfeld. Mittelfeld. Ah, das kann er Der eigentlich ist nicht genau spielen. bei mir daneben. Ich darf ja nichts sagen, sonst werde ich wieder zusammengeschissen. Solange du nichts Negatives sagst, wirst du nicht zusammengeschissen. Was habe ich dann vorher etwas Negatives gesagt? Ich hab's ja nicht mitbekommen. Ja, also. Nein, die Schule war okay. Die Schule war okay. Spiel zu mir. Spiel! Spiel! Ja. Na, wir können nicht immer zu dir spielen, Joel. Joel. Wieso sagt die Deutschen immer Joel? Also Joel. Ja, warum? Auf Deutsch ist es Joel. Also wirklich. Mhm. Wie ist es denn auf Schweizerdeutsch? Joel. Mit Sch. Ja, mit Sch. Komm, spiel! Tschüss. Wieso schießt du mich an? Zum Glück noch abgefälscht vom Gegner durch mich. Aber also Oh, im Schweizerdeutsch ist es Joel mit Sch. Nein, es ist einfach Joel. Nein, So wird nicht es halt eben ausgesprochen. Joel. Ah, egal, schon gut. Also, Joel oder was? Ja, Joel, Joel. Aber ihr wisst es ja, Zuschauer, Community, Joel, #SGTV, Ami. Ihr wisst es, wie es geht. Da, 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 da. Ja, schade. Da! Ich bin frei! Joel, bist du erkältet? Nein. Ein bisschen Husten, aber es geht. Danke dir, Alex. Ich kenne auch einen Alex, der geht auch, also der arbeitet auch in der Stiftung und das ist ein Arschloch. Also. Nein, der hatte heute Schule. Den ganzen Tag. Spiel, Spiel bitte, Spiel. Spiel. Leon, Leon, Leon. Ah, fast. Ai. 1:1, Jungs. Kommt. Wir gewinnen, wenn wir als Team zusammenspielen. Sonst in eine Verlängerung Spiel, oder sonst Spiel, in Spiel, Mann. Ja. Ja, und was machst du draus? Ja. Ey, Oh, das Mann. war nicht mehr gut. Ich habe ihn zurückgebracht. Leon, du wirst mir langsam unsympathisch. Dani! Schieß! Dani! Oh Mann, was macht ihr, Leute? Ich rage hier. Also Grüße gehen raus an meinen Arbeitgeber, wenn er hier das wieder sieht. I love you. I love you. Wie es schon mal der Fall war. Schieß! Ei, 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 ei. Weil es schon mal gesehen hat, wo es nicht so gut war. Wo es nicht so gut war. Nein, aber mein Video war vorgeschlagen worden, dass er war, ging durch die Decke mit Dani. 140 Aufruf. Spiel doch, Dani. du Ego-Mensch. Oder schieß ja. Ja, geht Oder doch. so. Ein Zuschauer, grüß dich, Arbeitgeber. Arbeitgeber, ich grüße Da dich. ist mein Schwarzer, mein Schwarzer. Oh, jetzt aber nicht rassistisch werden. Nein, wir sagen uns gegenseitig mein Schwarzer. Leon, das verstört mich. Dich auch? Was? Der Black One. Okay. Wer schaut zu? Ich hoffe eben nicht mein Arbeitgeber. Wäre nicht gut. Weil ich bin schon ein bisschen, ich bin ein bisschen bekannt in meiner Stiftung, also in meiner Stiftung, in der Stiftung, der ich arbeite. Spiel, Spiel, Leon, Spiel. Leon. Leon. Leon, Ei, Leon, ei, ei. dein Ernst. Hä, es war doch gut. Du Ja, er war warst richtig gut. Ja, aber spiel doch einen normalen Pass, mein Freund. So wie Leon, wir, bist du in Mitte. so wie wir früher. Spielst du eigentlich in Team? Nächstes Team, Leon? Ah, er Fußball? spielt im Verein. Nicht mehr, ne. Ah, nicht, Nicht mehr. mehr? Ich habe aufgehört. Ah, so wie ich. Ah, wirklich, so schade. Das hast du mir gar nicht erzählt. Ja, wir haben ja auch nicht geredet. Ah, gut. Ich weiß auch wieso, weil du mir nicht mehr, also nicht geantwortet hast, wo du betrunken warst. Es war ein Tag. Komm, macht's, macht's, macht's. Oh, schade. Ah, gut, das stimmt auch wieder, das war nur ein Tag. Da, Leon, ich nehme ihn. Leon, ich schick dich. Das war schön. Passt durch die Mitte. Schieß! Oh, ja. Schieß. Nein! Schieß! Schieß nochmal. Nein! Flank, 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 Flank. Flank! Schieß! Flanke! Oh, ja. Leon, passt hier in die Flanke! Flank! Flank! Ja, gewonnen. Ah, wir haben gewonnen, aber wir haben gewonnen. Wir kommen ins Ah. Viertelfinale. Ist ja nicht so schlimm. Ja, aber ich hab gut gespielt, Leute, nicht? Weiß nicht. Was wollt ihr denn? Köp! Oder Oder wollen wir Liga? so. Nein, Liga. Ist gut. Ist gut für dich, Leon. Liga ist gut für dich. Ist einfacher. Ist einfacher. Alex, ich habe dir eine Freundschaftsanfrage geschickt. Okay. Also Leon, ich entschuldige mich, wenn ich ein bisschen gemein zu dir war. Das war's doch gar nicht, alles gut. Eine Frage. Ach nee, kann ich ja gar nicht. Was? Doch, Was denn? was? Was willst du Ich denn? wollte fragen, ob ich einen kurzen Freistoß machen kann, aber ich glaube, das kann ich nicht. Ja, Kann ich ja, alle kann ich. Was? Ah, ja, stimmt. Ob Oder? du Kannst du mal gucken, was? aber ich weiß es nicht. Ich kann nicht annehmen, aber ich Ob du weiß nicht, ob du was? dann schießt. Jo. Ja, aber du Okay, sag ich hab jetzt- bitte nicht Stiftung, weil sonst Leute nur noch Gut, danke. Fans an. Wenn Ja, du Ecken jetzt bin ich auch noch ganz sagst, gut, wo aber- ich die Lehre mache, läuten dort noch Zuschauer an. Bitte Ja, nicht. okay. Dann Start. Danke. Was denn jetzt? Danke. Ja! Jawohl! Was? Die alte Musik kommt in Fortnite in Season 6 wieder. Ich weiß Hä? nicht, ob ihr Fortnite spielt, aber. Nein. Nee, alles gut. Die alte Musik von Season 1 kommt wieder. Oh, das ist mega nice. Konzentrierst du dich jetzt aber bitte wieder auf uns. Ja, alles gut. Aber habe ich jetzt schlecht gespielt vorher? Ihr dürft mir schon sagen, wenn ich scheiße gespielt habe. Ihr seid halt alle ziemlich groß, deswegen. Warte, ich war kurz weg. Ich bin doch alle. Ich bin doch alle Ah. Spieler. Ich habe mich kurz Ich war kurz nicht weg. bewegt. Entschuldigung. Dani, Ich bin abseits. Sorry. Jetzt nicht mehr. Kann spielen. Ich bin außen. Schon gut. Ja, eigentlich nicht. Leon fällt nie. Schön, Leon. Nein, da steht keiner. Oh. Nicht schön, Ach, schön. Leon. Ich dachte, da draußen steht einer. Nein, ich bin links außen. Sorry, Leon, nicht gesagt. Ich bin linker Flügel. Oh, was? Scheiße, sorry. Ah, du hast ihn. Oh, der geht. Ah, Nein. Die drücken schon ziemlich gut. Der war gut, der war gut. Aber irgendwie bin ich. Schieß! Ja. Gut! Irgendwie bin ich nicht auf dem. Auf Oh, welcher Position Wolle. spiele ich? Ah, rechts. Okay. Flank, Flank. Nein, ich spiele. Schieß! Tschüss! Oh mein Gott! War eh Abseits! abseits. Chillet! Hast du gemerkt? Ja, Dani? Der sieht genau wie deiner aus. ja, das habe ich gemerkt. Nein, hätt's nicht den Torwart rausgenommen. Leon. Ah, dann wäre er rangelaufen. Das war egal. Ja, stimmt. Aber ich Ich hab muss das das. irgendwie verkürzen. Ja. Ey, ich hab das gleiche vor etwa 4 Spielen gemacht und dort hat's geheißen nicht gut. Hä? Warum spielt er denn nicht? Ich weiß Hat nicht. Was machst du, Leon? Hä? Warum nimmst du ihn raus? Ja, Warum nimmst du ihn raus? Alles gut, das war nur zum Ablenken. Leon! Ich block dann immer mit dem Verteidiger und das klappt. Der Keeper war Ja, jetzt das auch wieder hat drin, super also geklappt, das sieht man. daran lag es nicht. Joel. Ja, da. Oh, wäre der Ui. reingegangen. Aber gut gespielt. Gut gespielt. Nee. Von Nee, der mir. wäre aus. Aber diese Entfernung wäre nicht reingegangen. Hallo, ich rede von mir. Ich habe ihn gut weitergeleitet. Nein, er nimmt anderes. Oh. Ah. Was will ich besser machen bei dieser Weiterleitung? Nichts, meine Lieben. Spiel, Leon, spiel! Wieso spielst du nie zu mir? Ich hab's doch gespielt. Aber nicht zu mir. Ja, wir sind vielleicht zu viert und nicht nur du. Ja, aber du spielst nie zu mir. Du hasst mich. Junge. So, war das genug Ziel gespielt? Ja, danke Ja, dir, ach so. Leon. Oh Mann. Kein sucht einen Spieler. Die Maschine. Leon hier. Ja, Seitenwechsel. Spiel außen, ja. In der Mitte. Ja, schieß. Oh, oh Daniel. Dani. Dein Kopf. Er konnte nichts Ja. dafür. Ja. Ja, aber ich hab gut gespielt. Und Leon auch. Sehr gut, Leon. Sehr gut Seiten gewechselt. Ja. Leon? Oder so. Ich habe schon dreimal auf Pass gedrückt, aber der Gegner hat zu viel gepresst, deswegen. Ah, kein Oh nee, wir hatten Problem. es umgehauen. Jawohl. In der Mitte. Ich, In der Mitte. Zurück. Flank. Ah, fast. ja, Ja. Leon ist rot. Außer letztes Wochenende war er wahrscheinlich eher blau. Jawohl. Hi. Oder Leon? Ja. Ach, Joel. Leon, das muss sein. Ja, klar. Alles gut. Leon schreibt mir nicht. Ich wundere mich, hä, das passt nicht zu Leon. 3, 4 Tage später kommt die Antwort. Sorry, Das dass war am ich dich... nächsten Tag. Oder am Das nächsten war am nächsten Tag. Ja, dann halt am nächsten Tag. Sorry, dass ich nicht geantwortet habe. Ich war besoffen. Besoffen? Ja, angetrunken, glaube ich. So. Weiß es gar nicht mehr. Wo denn war eine Party? Ja. Wo war... Ja, war schon ganz nice. Spiel! Bist du jetzt in der Wo bist 10.? du? Ja, der Nee, ich bin Mannschaft. Torhüter, ja. Aber der ist nicht von uns. Schieß! Ai. Nein, locker Oh, im Gegner. Schade. Entschuldigung. Ich war gerade eben nicht Leon, auf den Spieler du hast fixiert. Geschwister. Stimmt das? Bin mir nicht Ja. mehr sicher. Ein kleiner Bruder Zwei kleine Brüder. Und keine Schwester. Jetzt spiel. Jetzt, jetzt, jetzt. Jetzt, jetzt. Spiel. Ja. Dani. Seitenwechsel! Ja, Nein. Hä? Was suchst du? Entschuldigung, Nicht so. Entschuldigung. Der Ich Joystick. meinte hoch Seitenwechsel. Ich wollte durch die Mitte die Seite wechseln. Gut, Leon. Abseits. Wir können es noch Komm, schaffen. ein Angriff. Schade. Aber zwei Tore sind nichts. Wir können das aufholen. Ja, Ja. aufholen schon Aber auf drei, ja. dass keiner reinkommt. Also, Leon, keine Schwester. Ne, Ah. Eine Was machst du? Schwester. Jo Extra gewartet beim Controller hat gesponnen. Aber extra gewartet. Eine Schwester. Schick Ja. hier. Wo du meinst, wo du flankst. Ja, hier zu mir. Kommt mal einer ran. Hier zu mir. Kommt mal bitte einer ran. Ja, Kommt mal einer ran. ja. Nicht zwei, einer nur. Einer weg. Der Rest Ich, läuft in die Mitte. ja. Mach. Mach. Hä, Junge? Oh, du Ah, sollst noch ich. annehmen. Ah, sag doch! Ich hab gedacht, Ja, ich dachte, auch das ist klar, wenn ich. Ja, Ich dachte, tut das ist mir klar. leid, Leon. Mein Fehler, Alles- Leon. Naja, alles gut. Nicht die Tore. Ui. Leon Das ist hast du ja mal hier. gut gehalten. Komm, Leon war das. komm, spiel. Spiel. Na, Waren so viele, sorry. In der Mitte, Dani. Seitenwechsel. Mitte. Unten. Schick. Du bist in Nicht Abseits, mehr. du bist in Ja, Abseits. vorher nicht. Ah, Nein, schade. bisschen weiter. Vorher war ich nicht im Abseits. Schick, schick. Okay, komm, komm, ein Team. Nein, noch nicht. Warte doch, bis wir ankommen. Nein, der war okay. Er war nicht gut, aber er war okay. Es hätte etwas passieren können. Jetzt lang. Okay, ich bin nicht mehr im Abseits. Warte, ich ich bin laufe. fast da. Ja! Ui. Jetzt! Jawohl! Jawohl! Gut. Jawohl! Das ist ein Team! Kommt, weiter so. Weiter so, Ja, jetzt. der war gut. Der war gut. Der war gut, Leon. Leon, Daumen nach oben. Und ihr Zuschauer könnt auch Daumen nach oben geben. Jetzt unter diesem Video. Was? Überleitung. Ah. Nein! Spiel! Ja, hab dir gegeben. Spiel zurück, Spiel zurück. Was willst ist echt du besser. dort? Was willst Ja, okay, du okay. dort? Ah, Freistoß. Freistoß, Freistoß, Ja, alles gut. Okay. Also Keine ich komm, gelbe. kommt der... Hier, lob mal über die Mauer bitte. Ja, ich probier's. Der war gegen mich über die Oder Mauer. auch nicht. Schieß! Ah. Tut mir leid, wie macht man Lupfer? L1. und Schuss. L1. Ja. Ich hab gedacht, einfach kurze Nein. Flanke. Nein. Oh, Abseits! nee. Abseits! Jo. Der Torwart gemacht. Ich hab ihn nicht rausgeholt. Und der steht. Ich hab nichts gemacht. Ich kann auch nichts machen. Schön. Ich weiß. Ich Ja. hab die CPU gemacht. Das ist Da. Hier in alles der gut. Mitte. Oder Mitte! Flanke. Versuch zu flanken. Mitte zu Titte! Ja, du läufst aber auch immer. Du läufst aber auch immer ganz lang. Ja. Deiner. Ah, dein. Kommt, kommt, Jungs. Wir können es. Wir können es. Wir haben es vorher bewiesen. Ich bin nicht mehr Oh, du abseits. bist verletzt. Einer von deinen. Ja, komm, Spiel, Spiel. In der Mitte. Ich bin in der Mitte. Ah. Dani, schneller, du musst. Ja, aber ich bin. Viereck, Viereck, Viereck. Jetzt spiel außen, außen. Versuch wieder zu flanken, oder? Ja, schön. Ah, mein Kopf ist. Ah, ich muss mich kurz stumm schalten. Na, ich weiß nicht, ob wir das noch schaffen. Links außen. Oh, zu spät. Jetzt, schieß. Jawohl. Ich Nein, weiß nicht, ob Abseits. es abseits ist. Jawohl! Abseits. Nein, abseits. Nein! Oh Mann, ich komme gerade wieder. Also ich spiele weiter, ich muss mich stumm schalten. Oh Mann. Muss bestimmt gerade mit seinen Eltern diskutieren, dass er noch spielen darf. Mitte, spiel in die Mitte. Hin zurück, hin mit dir. Mach. Oh, nee. Ja, aber zu spät. Wenn der Gegner früher rankommt. Oh, dann- yo, drei auf mich. Oh, Wenn der Gegner nein. manchmal. Ah, das gibt's doch nicht. Solche Oder Kacktore. Scheißdreck. Hammer. Oh, Mann, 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 Mann. Hast du, Und von wem bist du Fan? Leon, welche Fußballmannschaft? Juventus. Dynamo Also Dresden. Profi? Dynamo Dresden. Und dann noch Liverpool, ja, und Und Bayern. Juventus. Ja, Bayern München. Bin ich auch. Bist du nicht? Bist du nicht Juventus? Ja, Fan? hier, der mit FC Barcelona war, wohnt in Madrid. Oh, Nein. Leon. Bist du nicht Juventus-Fan, Leon? Dani, Naja, Dani. nicht wirklich. FC Barcelona-Fan, aber wohnt Ich in hab nichts Madrid. gegen die, aber ich bin auch kein Fan. Okay. Aber ich habe ein Tor geschossen, aber leider abseits. Und nein, Leon, du Bieb. Ich darf ja nicht fluchen bei meinem letzten und einer von meinen letzten Livestreams. Aber ich höre dich. Nein, ich musste nicht mit meinen Eltern diskutieren, ob ich noch spielen darf. Oh. Meine Mutter ist weg. Meine Mutter ist weg und mein Vater lebt nicht bei uns. Warum? Ja, warum? Weil meine Eltern geschieden sind. Darum. Ja, okay, tut mir leid. Ah. Ja, tut mir leid. Ja, tut mir auch leid für meine Mutter. Sie muss mich ganz alleine und meine Schwester aushalten, aber ja. Jetzt komm ran. Dani, Ich bin links von dir. Dani, mach Leon, mach Leon, mach Ich Leon. mach mir, Dani! Er läuft immer. Du läufst viel Ach zu weit komm, nach rechts. verstell dich, Dani, Das ich kann nichts bringe werden. dich um! Du machst, Ich das bringe dich Problem ist, du um, machst immer Dani. das Gleiche. Das ist viel zu offensichtlich. Dani, ich bringe dich um. Ja, dann kannst du keine Schnupperlehre mehr machen. Bah, die Nase. Komm, ein Angriff. Ein Longshot, komm. Ich bin Longshot. frei! Ich bin frei! Schieß! Ich Abseits, bin frei, abseits. ich bin frei. Aber Leon, Immer ich muss abseits. wirklich nicht diskutieren. Ich muss einfach mal meiner Großmutter erklären, nein, ich will nicht zugedeckt werden, ich bin live. Aber nein, das versteht sie nicht. Das ist ja noch lustiger. Was ist dran lustig? Er macht ein aber- Comeback in 4 Jahren. Leute, ich bin wieder da. Hallo? Oh, das war gut. Ja. Hast du mich jetzt gerade gedisst? Alex? Wer? Alex? Nein, habe ich nicht. Also was? Okay. Ich hab. Und Ja, YouTube aber später. Ich werde nicht mehr YouTube-Videos machen. Und Bis wann? Bis, keine Ahnung wann, bis ich meine Lehre abgeschlossen habe. Also Leute, das ist kein Spaß, ich meine das wirklich brutal ernst. Es wird noch ein separates Video dafür geben. Es ist vorbei mit YouTube bei mir. Es Du kannst ja auch eine Pause machen. Es läuft so gut und es tut mir sehr weh, aber ich muss mich wirklich auf die Lehre konzentrieren. Und ja, die alten Menschen sind auch nicht mehr so aktiv, wie zum Beispiel ein Leon. Er ist momentan auch nicht mehr so aktiv. Oder ein, keine Ahnung, ein... Kann ja aber wieder werden. Ja, das kannst du wieder werden. Ich hab's ja auch per WhatsApp geschrieben. Du hast es mir, glaubst nicht geglaubt, hä? Naja, du hast ja dann vielleicht doch nicht aufhörst. Ja, ich hab gesagt, dir geschrieben, ich überlege es mir noch. Ja, ich hab's mir überlegt. Ich habe gestern und heute in FIFA 19 schon 35k gemacht. Das freut mich für dich. Da können wir ich, du und Dani zusammen spielen, FIFA 19. Ja. Und Jan Erik. Oh. Nein, also Leute, es ist wirklich vorbei. Es ist vorbei mit YouTube bei mir. Ja. Also, ich glaube, also, ja, ich hab's Leon eben schon geschrieben, weil ich wollte ihn schon vorwarnen, eigentlich für morgen. Aber es ist jetzt schon heute so. Was machst du? Und morgen wird auch der letzte Livestream sein, wegen dem habe ich es angekündigt, morgen wird etwas Spezielles sein. Morgen ist der letzte Livestream. Aber keine Sorge, es geht ja weiter, also nicht weiter mit mir, aber weiter mit Jan Erik. Also Jan Erik fängt jetzt YouTube an, weil er hat nicht so Stress in der Arbeit, weil er macht eine tiefere Ausbildung als ich. Ja, auf Linie. Ja. Und jetzt lauf, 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 lauf. Und du stell dich frei. Scheiße! Bild weg! Ah. Bild weg! Was? Mein PC ist aus! Wir hören dich aber noch. Ja, mein Laptop ist aus. Ja, ich hab gleich wieder Bild. Ja. Oh, scheiße, Mann. Ich hab das Tor verpasst. Nein, für den Livestream bestimmt. Nein. Nein, über PlayStation mache ich. Aber ich habe an meinem Laptop auch das HDMI-Kabel von der Elgato angeschlossen, dass ich bei meiner PlayStation mein Headset anschließen kann und aufladen meinen Controller, aber der ist ganz aufgeladen, also kann ich jetzt. Ich kann ganz normal zocken, spielen zu mir. Willst du schießen? Ja. Oh ja, gutes ja, Tor. Aber sag gutes doch, Tor. dass du Nein, Golan. Hey, sag doch, dass du schießt. Ja, ich muss mich konzentrieren. Okay. Ich bin ganz okay in Freistößen eigentlich. Hm, voll ins Eck, ja gut. Ist das Liga? Ja. Können wir nachher noch einmal Pokal spielen, bitte? Ja, aber Liga ist doch besser. Aber Pokal macht auch Spaß. Pokal ist ein bisschen schwerer, eigentlich. Ja, das stimmt. Okay, dann Liga. Schön gespielt. Sorry, Leon. Da kommt er nicht mehr dran. Das war nachträglich. Vom Zweikampf war das der Schuss, leider. Ah, das weiß ich, wie du dich fühlst. Es tut mir sehr leid, Leon, dass ich so einen Scheißdreck gemacht jetzt habe. Schieß. Ah, schade. Jetzt. Ah. Nein! Also, Leon, also jetzt wirklich, es ist kein Spaß. Morgen ist der. Ja, ich hab's verstanden. Das ist wirklich sehr traurig. Ich dachte, du machst nur Spaß. Ah, das habe ich gemerkt. Ja, wieso kaufst du die FIFA 19 nicht? Na das. Ach, egal. Nee. Ja, ich habe auch morgen mit Leon und wahrscheinlich noch mit einem anderen Brudi. Brudi, Grüße gehen raus, du wirst wahrscheinlich morgen dabei sein bei meinem letzten Livestream. Also wahrscheinlich wirst du. Rückraum? Jawohl! Schön! Ja. So muss das. Ah. Aber stimmt doch, ich werde eine Abstimmung einblenden. Stimmt doch mal ab, ob ihr wollt, dass ich trotzdem weitermache oder ob ihr mich versteht oder ob ihr sogar das gut findet, dass ich aufhöre. Schieß, Tor. Ja, oder so. Ja. Jetzt läuft's und ich mach nichts. Super. Kein Problem, es wird dich jemand ersetzen. Brudi, Grüße gehen raus an dich. Simon. Du weißt den Namen sogar noch. Ja. Ah, du weißt sogar den Namen noch. Leon. Ja, natürlich. Also Simon, a.k. Brudi, sei gegrüßt, Urlaubsbekanntschaft. Angelo Patruzzi! Natürlich auch herzlich willkommen bei meinem Livestream. Nicht Patruzzi. Nein. Angelo, sag bitte meine Ex-Freundin am Montag einen lieben Gruß. Danke. Ja, Angelo, du hast jetzt nicht mitbekommen. Auch für dich wird das natürlich eine Rolle spielen. Und bei dir würde ich mich herzlich bedanken, weil du momentan so aktiv bist auf meinem Kanal. Morgen wird der letzte Livestream stattfinden. Vielleicht. Ich habe eine Abstimmung gemacht. Ja, du willst eine Abstimmung machen. Ja, aber die. Nee, du willst eine Abstimmung machen. Ja, aber die spielt keine Rolle. Ich will nur schauen, ob die Doch, Leute die spielt eine Rolle. Die spielt Ich werde für Ja abstimmen. Ich will auch für Ja abstimmen. Also ihr wollt alle, dass ich weitermache. Ja, natürlich. Zwei Zuschauer. Komm, wir fragen jetzt auch die Zuschauer. Angelo, willst du, dass ich weitermache? Weil eigentlich habe ich vorgehabt, wegen der Lehre aufzuhören, weil es ist ziemlich anstrengend, YouTube-Lehre und Berufsschule unter einem Hut zu bringen. Ja, aber da muss ich mega auch für die Prüfungen lernen und eben jedes zweite Wochenende bin ich bei meinem Vater. Dani, Mitte! Spiel! Flanke in die Mitte! Spiele! Flanke in die Mitte! Hinten! Jawohl. Geht das. Ja! Ja! Das war ich! Er hat das Tor. War ich! Er hat Tor! Alle haben jetzt ein Tor! Alle haben jetzt ein Tor! Quatsch machen! Aber ich habe auch noch Freunde, das wissen sehr viele nicht. Ja, ich habe auch noch Freunde, außer Leon. Du kannst ja auch ein Video alle 2 Wochen machen oder so, das würde ja auch schon reichen. Also, ja. Angelo, was findest du, kannst du machen? Ja, aufhören oder nein, weitermachen? Kannst du machen, das kann beides sein. Typisch Angelo, unkorrekt. Aber eben Angelo, grüß bitte an meine Ex-Freundin. Danke. Ich habe immer noch eine Ex-Freundin. Sie hat mich leider betrogen. Aber ja. Werte. Das war eine Schlampe. Ui. Grüß Gott aus an meine Ex-Freundin, du bist heiß. Warte mal, bei YouTube in live kann man doch... Ja, ist egal, ist egal, ist egal. Also weißt du, wegen dem will ich ja auch Leons Freundin mitklären. Die kriegst du nicht geklärt. Ja, du, ich hab schon ihre Nummer. Ist zu hoch für dich. Was? Zu hoch für mich? Was willst du jetzt über mich sagen? Nichts. Werden. Okay, du wirst es. Also, Angela, schreib jetzt bitte, sollte ich weitermachen oder sollte ich aufhören? Du bist mein Berater, du kennst mich. Ich habe es dir zwar noch nicht gesagt, aber ja. Dani. Spiel zu mir, spiel zu mir, spiel! Joel, Ja, da. Joel. Komm. Aha, Ja, abseits. schon wieder. Die Immer regt du. richtig auf in der Schule. Du hast ja keine Ahnung. Nein, nicht aufhören, schreibt Angela. Was, meine Ex-Freundin regt auf? Ich lüte später an, das hätte ich mitbekommen. Also Angelo ist auch, dass ich weitermache. Siehst du? Also ich werde eine Abstimmung machen und wenn über 80% Oh mein Gott. dafür sind weiterzumachen, dann mache ich weiter vielleicht. Vielleicht. Über 80. Ja, dann vielleicht. Ah, vielleicht. Ja. Schieß! Schieß! Ihr könnt nicht alle was anderes sagen. Das ist echt verwirrend. Ich bin Chef. Also Leon. Ja, du, ich kann deine Seite verstehen. Du kennst mich nur durch YouTube. Und natürlich willst du, dass ich weiter YouTube mache. Das kann ich Hier. absolut verstehen. Schieß. Aber ich bin halt auch noch eine Privatperson. Verstehst Das ist du schon mich? klar. Ja. Und weißt du noch... Leon, mach ihn. Spiel! Mach Nein. noch einen. Schieß! Ja, Freistoß. Nein! Was? Ja, ich wollte. Er hat gerade was Gutes gemacht. Mein Gott, die Fauler. Du musst nicht über dieses Video mit der... Dann Du musst noch über dies... Sowas von ein Nein. Wichser bist du, ganz ehrlich, Angelo. Ist mir jetzt scheißegal, ob das Video monetarisiert wird, ich kann eh keine Einnahmen machen, du bist so wegen dem. Angelo Patron, du musst noch eben dieses Video mit der Facecam machen. Dani, du weißt, was das jetzt bedeutet, wenn wir gewinnen, ne? Spiel! Ja, wo wir vorher waren, wo es so schwierig war. Ja, und dort spielen wir weiter. Also Angelo will nicht, dass ich aufhöre, weil ich habe noch eine Wettschulde bei ihm einzu... Ach so, wie soll ich sagen, ich bin noch eine Schulde bei ihm übrig. Ich werde mich bei 100 Abos zeigen, habe ich gesagt. Und ja, aber so weit kommt's ja nicht, weil ich aufhöre. Nein, Tut du mir hörst leid. nicht auf. Widersprichst du die ganze Zeit. Was? Ja, stimmt. Was? Stimmt. Was? Du widersprichst die ganze Was? Zeit. Du sagst erst so, ja, ich höre nicht auf, vielleicht. Dann sagst Nein, du wieder, ich ich höre höre auf. Und dann, Nein, doch, Angelo, ich höre auf. Was? Nein, ich widersprich mir nicht. Ich habe gesagt, bei 80% oder drüber überlege Ah, ich dann hast mir du noch vielleicht einmal. gesagt. Ja, vielleicht. Aber momentan ist meine Entscheidung, ich höre auf. Nein, du machst eine Pause. Nein, das habe ich nie gesagt. Nein, du machst eine Pause. Warum? Du wirst nach der Lehre wieder anfangen. Ja, vielleicht. Vielleicht. Aufhören bedeutet für immer. Also die Videos werden alle privat genommen, weil das geht, also es ist nicht gut angekommen in meiner Arbeitsstätte, dass ich YouTube mache und ich will nichts riskieren. Ach, darum. Auch darum. Du willst mor nicht. Du willst mor nicht. Noch nicht. Was? Angelo, ich verstehe ja Schweizerdeutsch. Ich bin Schweizer, aber ich verstehe dich nicht. Du willst noch Wie? Ich hab. Hä? nicht. Egal. Angelo, probier's mal schreiben. Also ich wi Entschuldigung, Leon. Noch nicht. Ja. Das Nein, beweg Video dich doch machen. Angelo, es geht mir nicht um das scheiß Video. Ganz ehrlich, ich schick dir das Video. Du weißt, wie ich aussehe. Also, Leon weiß auch, wie ich aussehe. Dani weiß auch, wie ich aussehe. Alex weiß nicht. Ne, da muss ich zur Schweiz fliegen. Ah, komm, ich lade dich ein. Nein, ich hab's vergessen. Hahaha. Witzig bist du. Ja, dann klärst du wieder meine Ex-Freundin und dann mache ich sogar zwei Videos. Versprochen. Dann mache ich noch zwei Videos und dann höre ich auf. Versprochen, Angelo. Schaffst eh nicht. Mein Gott, haben die denn Glück? Also, Leon, ich habe mich nie widersprochen, wirklich nicht. Da hast du falsch Doch. zugehört. Nein. Egal, du hast ja nicht widersprochen, du hast schon recht. Also, komm, ich muss nach dem Match etwas klarstellen. Und dann ist gut. Stark. Ich bin in die Mitte. Dani, Spiel, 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 Spiel Rückraum. Spiel frei, Flank, Spiel ne? in den Spiel Rückraum. Dani, frei. Ja, du war auch so. Du, ja, zum Glück machst du das Tor, aber es ist schon ein bisschen ego. Tor. Wir steigen auf. Ja, gratuliere. Okay, komm. Machen wir. Also, jetzt will ich etwas klarstellen und das sage ich auf Schweizerdeutsch, weil meine Zuschauer sind Schweizer vor allem. Ich tue es dann nachher natürlich auf Hochdeutsch übersetzen oder nein, komm, ich sag's auf Hochdeutsch. Also, es ist Ich verstehe auch Schweizerdeutsch einigermaßen. Ja, einigermaßen. Ja. Aus der Grenze. Also, komm, jetzt wird fertig, jetzt wird Klartext Nee, verkehrte gesprochen. Seite. Was, verkehrte Seite? Ja, ich komme nicht von der Grenze von Schweiz. Ja. Also jetzt wird Klartext gesprochen. Wahrscheinlich zu spät. Ich hoffe, Angelo schaut noch zu, weil dich betrifft es natürlich auch. Ich werde mich nicht, wie soll ich sagen, dass es nicht abgeklungen. Clash, Carlo! Leon! Was ist? Ja, ich weiß. Hä? Alles. Wichser! Ich hab zuerst nicht gecheckt. Clash Carlo, willkommen! Das heißt, wie bitte? Erstens heiße ich Clash Claro Ja, und zweitens rede ich auch schon gerade mit dir. Also du musst nicht willkommen sagen. ja, Wichser. Alles klar. Also nicht du, sondern Clash Carlo. Ich bin das. Ah ja, stimmt, Junge. ja! Was? Ah. Da, ich bin frei. Daniel, Daniel. Ich bin frei. Hier, hier. Pass. Der war schön. Spiel zurück. Ah. Also, darf ich jetzt mal meine Meinung sagen? Ohne dass ich unterbrochen werde. Nach diesem Eckball. Ja, nach diesem Eckball. Jetzt wartet 6. Da geh nicht rein. Das Spiel! Spiel! Wer war grün? Schon gut. Ui, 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 ui. Also, es ist jetzt Klartext. Ich werde meine Meinung nicht ändern lassen, das habe ich jetzt Doch, du würdest beschlossen. deine Meinung ändern. Nein. Bei plus 80%, doch. Jetzt bist Hast du gesagt. Du bist jetzt kurz ruhig und dann erkläre ich dir, wieso. Was Gallette oder was? Auf Spanisch. Ah, geil. Du Nein. weißt, Der Ja. Meister. Mike, ich stinke. Beste YouTuber, Clash Carlos. Danke, Leon. Also ich erkläre. Spiel! Ja, ich erkläre es nach dem Match. Oder in der Ja, immer Pause. willst du, dass wir spielen und jetzt spielst du nicht. Ja! Mach mich nicht wütend. Ich hab noch nichts zu Abend gegessen. Ja, dann musst du den Livestream ausmachen. Nein. Livestream Doch. hat Vorrang. Oder isst du holst im dir das schnell. Livestream. Oder? Ja, das stimmt. Hättet ihr etwas dagegen? Nichts, oder? Ah, super. Nein. Das kann man sich ja mal als bester YouTuber erlauben, oder Leon? Na klar. Ja. Du darfst dir was zu essen holen. Spiel nach unten. Ja, wie denn? Ich hab den nicht mal an den Füßen. Captain Leon, oder nein, Captain ist Alex. Stell mal bitte auf Offensiv oder auf Konter. Stell auf Konter oder Offensiv. Danke. Konter und Offensiv sogar noch besser. Ja. Ich mach. Das gibt keinen Sinn. Offensiv und Konter. Ja, Ja. das stimmt. Ja, Offensiv dann und Konter halt oder nur auf offensiv und Konter. Warthog. Da halt nur auf Konter. Nee, dann offensiv ist viel besser. Okay, dann halt nur Offensiv auf und hoher Offensiv. Druck würde ich machen. Offensiv, hoher Druck. Danke, Leon. Das wollte ich nicht sagen, aber. Zweimal nach Spiel, oben ist hoher Druck. Spiel, oder Spiel! Oder zweimal nach unten. Nein, jetzt nicht mehr. Schön. Ich war zuerst nicht im Auto. Schieß! Schieß! Da, Spiel. Also Leute, ich muss mich sehr schnell auf der... Spiel, Spiel, Spiel! Also ich liege auf den Boden. Ai, ai, ai. Also ich muss mich zuerst auf den Match konzentrieren und dann tue ich es erklären. Wir sind schon fast bei 2 Stunden, nein, wir sind sogar über 2 Stunden, das heißt, wir haben schon 10. Aber das ist nicht spät, weil Dani. Fangen meistens das Spiel. Flank! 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 Das. Deiner. Schön! Leon, gut gemacht. Gut gemacht. Leon ist ganz ruhig. Ja. Du kannst dich schon freuen, Leon. Wenn wir 2-1 schießen, freue ich mich. Okay, machen wir. Deiner, Leon, Schieß. deiner. Aber ich frage mich, wieso Jan Erik nicht versucht, wieder zurückzukommen von dem Himmel. Ja, vielleicht ist er im YouTube-Himmel und ihm gefällt es dort. Seitenwechsel! Ja, mache ich gleich. Seitenwechsel. Da, ich bin frei. Ja, ist gut, das war nicht gut von mir, aber auch nicht besonders gut von dir, Leon. Muss man auch sagen. Ja, warum? Jetzt die Hä? durchlassen, der. Du Ach, hast egal. den gelobt, anstatt normal gespielt. Ich hab Ja, eine geflankt. Luft wäre besser. Ist langer Pass. Okay, komm, ich überlauf, ich überlauf. Ja, fast. Ja! Ah, schade, aber ich habe mein Bestes gegeben. Ja, das merke ich auch. Spiel! Leon, Spiel nach oben, genau. Hier in der Mitte. Dani. Spiel! Ah, Gut gespielt, Jungs und Mädels. Welche Mädels. Eben. Das ist ja der Witz. Bin im Abseits, nicht spielen, sorry, spielen. Und Mädels. Es geht Grüße raus an Alin. Du bist auch ein Mädel. Also, ich erkläre es nach dem Match. Wenn ich mir Essen hole, machen wir kurz 5 Minuten Pause und dann erkläre ich euch alles. Ich höre auf mit YouTube. Hast du jetzt probiert, Schweizerdeutsch reden? Okay. Ja, habe ich. Ah, hat Scheiße angehört. Ja, aufhören. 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 Bin im Abseits. Ich chille. Aufhören. Na, scheiße. Ja! Mein Gott. Jetzt in die Mitte, jetzt Mitte, Mitte, Mitte. Nein. Aufhören. Aufhören. Oh mein Gott. Aufhören. Ja. Spiele und spiel zu mir. Spiel. Schön, ich spiel zu In Mitte, dir. in der Mitte. Schieß. Wer ist grün? Sorry. Daniel. Dani. Dani, tut mir leid. Passiert nicht. Dani, spiel. Jetzt links außen oder rechts außen. Dann. Alex. Ah. Ich wollte langer Pass machen. Alex, hast du Geschwister? Nein. Ja, eine. Nein. Schwester. Älter, jünger? Oh Mann. 27. Also älter. Nein, war nicht. Abseits Aber wir ist. müssen gewinnen. Abseits ist, wenn der Linienrichter die Fahne hebt. Abseits ist, wenn der Spieler vor dem Verteidiger steht. Spiel, spiel, Leon. Leon, spiel bitte. Nein. Leon. Gut, Leon. Und versuch jetzt zu flanken. Leon, hin. Ah, gut. Ich freue Der mich. Schwarze. Der, ja, das sag ich jetzt nicht, weil ich will. Freut sich Der bleiben. Dunkelhäutige. Der Dunkle. Weil mein Kollege hat mal in einem FIFA Let's Play, also in einem Livestream gesagt: „Komm, kleiner schwarzer Mann, renn.“ Ja, und dann wurde das Video gelöscht. Lisa geht an dich raus, alle! Ich gehe an dich raus, Mischa. Nee, oder? Nee. Das geht doch nicht. Mischa, du tust mir heute noch leid. Das ist einer von der geilsten Videos ever gewesen. Also Mischa, grüß geht raus. Du kannst ein Video von mir abladen und hochladen. Ich benutze es eh nicht mehr. Also von der Welt. Das ist vor deiner Zeit gewesen, Leon. Das ist ganz am Anfang gewesen. Ah, Leon hatte mich. Wie lange hattest du mich gekannt, bis du meine Nummer wolltest? Keine Ahnung. 1, 2 Wochen. Und zuerst wollte ich 2 Jahre. Nein. Wer hat Jetzt die Tore probieren wir. rausgenommen? Leon, sonst Ich? kann's keiner. Nee, heute würden wir nicht schaffen. Ja, aber nicht auf den Gewinn. Ja, das ist so gesagt. Okay. Ja, aber Da jetzt, kann ich jetzt hast du nicht mehr den machen. Lehrer, oder? Meine Lehrerin hat immer gesagt, Joel, Dani. halt deinen Mund. Grüße, Grüß Gott aus ab, Frau Barmetze. Sie sind scheiße gewesen. Danke. Spiel mal rechts Frank! außen bitte. Rechts außen. Mach rechts Frank! außen bitte. Rechts außen. Ah, ich. Ja, 2. Was? Wieso ich? Spiel nach rechts außen. Rechts aussen. Ja, wird gemacht. Leider nicht ganz. T. Fischer, ich heiße Toni Fischer. Keine Ahnung. Weil, ja, ich hab gedacht, Toni Fischer tönt cool. Ich hätte auch können Swiss Gaming TV heißen. Zwei Zuschauer, der Toni Fischer und wer noch? 2 nur? Was nur? Du hast keine Ahnung. Bei mir waren schon mal 20. Ah, schön für dich. Ich will mich nicht mit dir messen. Wie viele Abos hast du? Was? Wie viele Abos hast du? Nee, ich hab gelöscht. Ich hatte keine Abos, nur die kamen rein und haben sie angeguckt. Also ich glaube, die fand's nicht cool. War auch 2 Jahre her. Ja, nein, ich meine, ich habe gute Aufrufe. Wenn du meinen Kanal besser anschaust, da siehst du auch sehr gute Aufrufe. Wie viel denn? Im Durchschnitt sind es etwa 50 Aufrufe, die das einer das ist gut. der letzten, also erst gerade habe ich... Sollen wir aufgeben? Ja. Nein, nicht aufgeben. Okay. Nein. Dani. Schieß. Ah, Dani. Also ein Video, also erst gerade ein Video hat die 140 Aufrufe geknackt. Das Ja, da musst du schon mal was machen. Das Machst ein Video in 100 Eisbaden. Nein, so einen Scheiß mache ich nicht. Ich bin nicht so ein Scheiß YouTuber. Schick! Ah, du bist so ein Ego-Mensch. Gib mir. Gib mir. Sehr gut gemacht. Leon, ich bin hier. Leon, du weißt, was ich will. Ah. Nein, aber ein Video, also mein bestes Video ist immer noch das erste. Scheiße. FIFA 17 gespielt und Scheiße geredet, also wie eigentlich jetzt mit FIFA 18. Ja, vielleicht musst du mehr Scheiße reden. Scheiße reden ist meine Spezialität, das weiß auch Leon. Also kurze Pause, 5 Minuten Pause. Mein bestes Video auf meinem alten Kanal. Ja, ich muss kurz etwas essen, 5 Minuten Pause. Ihr könnt Auf dem jetzt... Clash Claro Account hat mein bestes Video 1722 Aufrufe. Ja, das ist krass. Also eben danke dir, Leon, nochmals für deine Unterstützung. Aha, danke. Also eben, Leon, danke dir. Keine Ahnung, keinen Bock mehr. Warum verabschiedet sich niemand? Ja, alles gut. Danke. Vielleicht hat er keinen Bock mehr, dass ich YouTube mache. Also meine lieben Zuschauer, jetzt gibt Ja. Der ist gerade, glaube ich, weg. Weißt du, was an meinem Spieler gut ist? Weißt du, was an meinem Spieler gut ist? Ich habe komplett auf Körper, also die Skillpunkte gesetzt und habe einfach 86 Ausdauer. Nee, ich meine mein Spieler. Der hat 86 Ausdauer, weil ich komplett da rein investiert habe. Mein Leon, Spieler. 89 Tempo hat er. Leon, Ja, Joel? du darfst jetzt kurz meinen YouTube-Kanal übernehmen. Genieß es. Hä? Wie soll ich denn deinen YouTube-Kanal übernehmen? Weil ich jetzt esse. Verstehe ich gerade nicht, wie du das meinst. Ich bin am Essen. Ich bin... Genau, also Unterhaltung. Danke. Dani. Wo ist Alex? Ich habe 8 Skillpunkte. Die sollst du mal nutzen. Hä? Die sollst du mal einsetzen. Vorher hatte ich 18. Ich habe sie ja schon eingesetzt. Die sind echt wichtig. Ja, ich habe sie ja jetzt schon eingesetzt. Ich bin ja schon auf einer 81er Bewertung. Ja, du, Dani, nichts gegen, also nicht böse gemeint, aber ich bewerte Menschen nicht unbedingt in meinen Livestreams. Ja. Eben, ich tue wirklich nicht gerne Menschen bewerten live. Aber wenn du ihm nicht sagst, was ich gesagt habe, dann mache ich mal eine Ausnahme. Wo kannst du dann? Nein, von Ferien. Ich der Simon auch. Was? Jetzt aber nicht den Scheiß ernst. Spanien. Jetzt aber nicht den Scheiß ernst. Du, jetzt kannst du dreimal raten, von wo ich den Simon kann. Ja. Nein. Ja, und wo sind wir in der Ferien gewesen? Nein. Die andere, wo bist du in der Ferien? Ja. Checkst es nicht? Checkst es nicht? Ich bin auch auf Fuerteventura gsi. Und ich habe dort den Simon kennengelernt, wie du den Alex. Ich habe jetzt ein Spiel zu zweit gestartet. Hä? Oder hat Joel mitgemacht gerade? Was? Ein Match? Ja, viel Spaß, Lager. Wir haben Nazis als Gegner. Hä? Wie bitte? Ja, bin ich schon dran. Aber eben, ich habe den Simon auf Fuerteventura kennengelernt. Ja. Nein, aber wenn du willst, kann ich das Handy holen und probieren, am guten Simon Ja, anzurufen. Wir sind ein gutes Team, glaube ich. Also spielt ihr jetzt? Ja, Ohne mich. es war aus Versehen. Ah, schon gut. Kannst du dein Spiel noch ein bisschen bearbeiten? Ja, ich gehe mal rauf in mein Zimmer. Komm dann gleich. Ich wohne in einer Villa. Oh. Starkes Tor. Das war ein starkes Tor. Aus der Entfernung? Auch wieder auf. Aber der zweite ist eigentlich relativ einfach. Wenn man sowas nicht machen will. Nein! Ja, musst du dich nicht entschuldigen, alles gut. Leute, Ja? ja. Hören die mich? Ja, klar. Okay, dann probieren wir mal am Brudi zu anrufen. Brudi hat abgelehnt. Nein. Also Brudi, ich möchte mit dir reden, nimm ab. Das macht Leon auch immer, wenn ich ihn anrufe, hängt er ab. Sü. Du, Brudi, Nee, ich. ich muss noch kurz schnell mit dir reden. Ich bin am Ah, nee, im du, stimmt, Livestream. du Ich warst. muss dich etwas kurz fragen. Bitte. Du warst, stimmt. Aber irgendwie hab ich das Tor bekommen. Was? Ja, ich glaube auch. Irgendwie so ganz leicht noch. Ich hasse das. Anstoßklicks ist so ranzig. Das ist so. Wie viel führt ihr? 2:2. Ja, wir gewinnen das. Ich bin optimistisch. Mach mal auf offensiv, bitte. Nicht totaler Angriff, nur offensiv. Nein, nur offensiv. Nee, mach einfach, wann du denkst. Ich fühle mich so einsam. Upsi. Ich hätte fast am Jan Erik seine Nein. Telefonnummer Kannst du öffentlich eventuell noch gemacht. Pressing machen? Da musst du zweimal nach unten drücken, glaube ich. Mit dem linken X, keine Ahnung, wie die heißen. Warte. Pressing. Ja, aber mach mal Pressing noch. Nein! Zweimal nach oben ist es, glaube ich. Wir Ja, das war haben hoch. Abos verloren. Mach mal einmal nach oben. Dann machen wir nach unten. Aber egal, Leute, wir ich spielen habe das noch. Abos verloren. Genau. Perfekt. Ja, gut, mir kann's ja egal sein, ich höre ja auf, aber gleich. Nein. Okay, Konzentration, wir schaffen das schon noch. Wie viele Abonnenten hast du schon verloren? Einer. Ja. Wahrscheinlich, weil er gehört hat, dass du aufhören willst. Ja. Ja. Kannst du mich wieder bitte abonnieren, auch wenn ich tatsächlich aufhöre? Es ist schöner, mit 122 Abonnenten aufzuhören, als mit 121. Also. Aber ich schieß, aber kann ich nicht, was ich da so reingeht, ne? Ah, der war schlecht. Ich wollte ins Torwart-Eck schießen, aber hab's doll geschossen, deswegen. Och nö. Warum ist Der er so Leon groß? nicht so. Der Leon nicht so hat gerade gesagt, oh nö. Oh, sorry, ich war gerade nicht da. Ich wollte hoffentlich wieder. Oh, der ist stark. Der ist stark, der Gegner. Leute, der letzte Livestream, also der letzte FIFA 18 Pro Club Livestream, 3 Stunden 35, das sollten wir heute auch wieder schaffen. Und 139 Aufrufe, 43 Likes und 31 Likes. Und 5 Kommentare. Kommentar, schön einen Kommentar. Hast du schon vor, ein neues Spiel zu spielen? Wie viel Geld hast du schon in FIFA 18 reingesteckt? Bist der Beste? Wie geht es dir? Gibt es ein 100 Abo-Special? Was wird in den nächsten Monaten kommen? Bist der Beste? Siehst du, nur positive Dinge und du willst trotzdem aufhören, obwohl du eine Community hast. Ja. Aber es ist leider sehr, sehr selten, dass jemand einen Kommentar schreibt. Ah, und auch sehr, sehr selten, dass wirklich viele Leute mir bei meinem Livestream zuschauen. Ja, das kommt mit der Zeit. Wenn man die ersten 100 Abonnenten geschafft hat, dann geht das eigentlich relativ schnell. Ja. Die ersten 100 Abonnenten dauern genauso lange wie die weiteren 900 meistens, wenn man aktiv ist. Ja, früher hast du mal noch einmal oder zweimal kommentiert. Die Schüsse kommen nie aufs Tor, weil die total defensiv stehen. Leon. Ich bin komplett auf Konter. Ja. Weiß auch nicht warum, aber irgendwie. Eben früher Hab ich hast keine du Nachrichten? ja Ich hab auch noch mal einmal oder zweimal kommentiert. Ich habe irgendwie keine Nachrichten mehr bekommen, dass du streamst. Ja, du Weil eigentlich hab hast ich die die Glocke Glocke. aktiviert. Ja, dann deaktiviere sie und aktiviere sie noch einmal. Jetzt ist einfach Alex weg. Ohne sich zu verabschieden. So wie Jan Erik. Ja. Machen wir sehr offensiv, bitte. Wir haben jetzt nichts mehr zu verlieren. Um was willst du Oh, jetzt der ist sagen? so stark, dieser. Oh. Um was willst du jetzt? Ja, aber was Ja, willst du, mindestens. was willst du jetzt mit dem sagen, dass der Jan-Erik einfach am Gang ist, oder was? Er ist einfach gegangen, ohne sich zu verabschieden. Na, ja, weil er ein Problem gehabt hat. Hat er ja dann im Chat geschrieben, sorry, Strom, wahrscheinlich Stromausfall. Ach so, das habe ich nicht gelesen. Wir können es noch schaffen, ja. Da, du hast vor 9 Monaten kommentiert, cooles Video und gutes Video. Ich weiß, ich habe früher auch kommentiert. Und geliked. Und heute nicht mehr. Oh. Jemand hat geschrieben, der Töffi-Bub. Armer Siech, hast keine Ahnung von FIFA 18, das ist so traurig. Armer Siech, hast keine Ahnung von FIFA 18, das ist so traurig. Was ist armes Tier? Oder was auch immer. Nein, armer Siech, du armer Junge, oder was? Siech, armer Burst, also du armer Idiot, Kind. Du armer Junge oder was? Ja. Hä? Du armer Junge, hast gar keine Ahnung von FIFA 18, das ist so traurig. Vor 11 Ich hab den Monaten. Ronaldo-Anlauf übrigens. Und dann hab ich geschrieben, sorry. Okay. Nein. Danke. Hey Swiss Gaming TV, want to be YouTube friends? Jawohl, komm, weiter. Starkes Tor. Super. Jemand hat vor einem Jahr geschrieben, erstmal super Video und Like hast du. Das ist eines von den ersten Videos gewesen. Hättest du vielleicht Interesse daran, gepusht zu werden? Ich werde ab sofort wahrscheinlich jede Woche jemand pushen, Mittwoch oder Samstag. Einzige Voraussetzungen sind, dass man mich abonniert haben muss. Zudem solltest du auch aktiv bleiben, um keine Updates zu verpassen. Habe auch ein Infovideo dazu auf meinem Kanal. Findest du in meiner Playlist. Einzige Voraussetzungen sind, dass man mich abonnieren muss. Falls du interessiert bist oder nicht, würde ich dich trotzdem bitten, mir ein kleines Feedback auf mein letztes Video zu geben. Ja, ich hätte Interesse, gepusht zu werden, hab dich abonniert, schreib mir doch bitte mal eine Antwort und nichts mehr gehört. Oder der Rayson hat geschrieben vor einem Jahr, das war unter meinem ersten Video gewesen. Schlechtester YouTuber, schreibt jetzt gerade jemand in den Chat. Leon, ich hab's dir doch gesagt, jetzt schreibt jemand schlechtester YouTuber im Chat. Es gibt immer Hater. Ja, aber den Hater kenne ich. Angelo Patruzzi. Angelo. Ich weiß, wie du meinst. Alles easy, hat Smiley geschrieben. Du mich gang mobben. Das ist unser Angelo. 14. Single, klein und nicht gerade intelligent. Bitte, Angelo. Also einer hat geschrieben unter meinem ersten Video: Hallo, also herzlich willkommen auf YouTube. Mir gefallen deine Videos voll. Like hasste. Hasste. Also like habe ich. Also es gibt wirklich viele, Leon, die gefallen wirklich meine Videos. Ja. Hab ich ja gesagt. Guck mal, wie kann man sowas können? Eigentlich, die müssen richtig Eine gut sein. Schlechteste Beschreibung, einfach nein. Machst du mal besser. Was geht jetzt ab? Drei Zuschauer und ich mach gar nichts. Sie also alle zusammen. Ja gut, jetzt sind es zwei. Alle zusammen auch. Wann darf ich wieder spielen? Solche Assis. Also ich wollte ja euch noch sagen wegen meiner Entscheidung. Das ist vielleicht jetzt ein guter Zeitpunkt, weil Angelo, hör gut zu. Und zwar, ich lasse mich nicht umentscheiden. Und dabei bleibt es. Es ist meine Entscheidung, es ist mein Leben sozusagen. Also es ist einfach meine Entscheidung, es ist mein Ding. Und das haben die gewonnen. Ja. Sehr gut. Also, ich bleibe bei meinen Entscheidungen, Leon. Finde ich sehr schade. Ja, aber zuerst will ich auch noch etwas eben sagen. Weil, schau, Leon, ich kann dich verstehen, du kennst mich eben nur als YouTuber. Und das ist Ich hab doch schon gesagt, so viele Videos machen. Ja, aber ich weiß, für dich ist das etwas Spezielles, weil ich hab dir meine Handynummer gegeben, zuerst, ne, bin ich ziemlich unsicher gewesen, aber ich bereue es nicht. Ja, wollte ich haben. Wollte ich haben, ja. Ich komme, ich komme. Ich wollte Kapitän haben. Die spiele ich eigentlich immer. Also, I'm back in the biz. Also jetzt ganz kurz zum Abkürzen, weil es ist einfach so, wie es ist, Leon. Verstehst du? Ja, schade, schade. It's a prank. It's a prank. It's a prank. Na, was ist denn jetzt der Prank? Oder Der nicht der Prank Prank? ist, ich kaufe mir natürlich FIFA 19. Ich kaufe mir FIFA 19 und natürlich geht's weiter auf meinem Kanal, als ob ich aufhöre, meine lieben Zuschauer. Als ob ich aufhöre. Ach du, ey. Und was ihr nicht, eben, was der Leon, ich habe ihn schon per WhatsApp auf das eingestimmt und eigentlich kann ich es ja morgen machen. Ah, mit dem Brudi zusammen. Simon, grüß geht an dich raus. Der Simon war eingeweiht gewesen. Er war eingeweiht gewesen. Wir hätten dann voll mitgespielt, aber ich habe dann gedacht, ja komm, ich mach's heute. Also natürlich, es geht weiter. Aber das ist halt, Leon, wenn man nicht aktiv auf meinem Kanal ist. Weil ich habe erst gerade das Informationsvideo rausgehauen, dass ich mir Dienstag und Donnerstag frei genommen habe für FIFA 19. Was? Und es wird abgehen auf meinem Kanal mit Nein, mein Leben. Angela, du hast geglaubt, du hast gewusst, dass ich für FIFA 19 mehr frei genommen habe und dass ich es vorbestellt habe. So geil. Das ist halt, Leon, wenn man nicht aktiv ist. Ich werde jetzt wieder aktiv. Hä? Ich werde jetzt Wie? wieder aktiv Ja, werden. dann will ich auch nicht mehr können gut ein. Aber du hast es geglaubt, bist ehrlich. Ja, eigentlich schon. Haha! Jawohl! Simon! Schade, dass du jetzt nicht dabei bist, aber drei Menschen haben da abgekauft und ich sehe schon die Kommentare unter dem Video, bevor ich es aufgelöst habe. Spiel zu mir! Ja. Ah, du bist so ein Ego, vielleicht höre ich trotzdem auf. Nein. Also alles easy, Angelo, ich höre natürlich nicht auf. Pass, pass! Hallo, pass! Was machst du? Das mache ich auch mal. Das mache ich auch mal Ego. Ja, ich mach nie Ego. Pass bitte. Pass. Danke, wenn ich halt nie so dran komme, muss ich halt so. Ja! Ja, das war gut, Kollege. Das war cool. Ja. Yeah. Ich. Ja, wer hat geschossen? Was? Der Kopfball ist vom Dani gewesen. Ach so. Ja, okay. Ah, okay. Aber ich habe das rausgeholt durch meinen Schuss, der zum Eckball kam. Also jetzt hat er etwas gemacht. Ich würd gerne beim nächsten Spiel wieder mal alle spielen. Ich will wieder mal alle spielen. Um auszuprobieren. Ja, das spielen wir Cup. Ja, ich bin zu schlecht, ich weiß. Ah, nicht meine. Spiel! Wisst ihr, was ich nicht verstehe? Ah. Was ist Leon? Mein Spieler hat 89 Tempo, aber ist trotzdem nicht wirklich schnell. Ja, weil du Ego bist. Sehr schön. Sagte er und ich spielte dir. Ja, aber schau, wie schön ich zu dir gespielt habe. Sorry. Sag etwas. Da hätte ich mich besser können vorbereiten. Ah. Ich hole ihn. Ah, gar nicht. Meh. Oder? Es war doch okay, nicht Leon? Ja. Mitte. Ah, schade. Ich bin sehr viel im Abseits, ich weiß. Spiel, Spiel! Spiel, Spiel! Ach, Junge. Ah, oh, Gott, vertell nochmal. Spiel! Leon, Mitte! Schön. Nein, das ist gelogen gewesen. Ich habe so einen Grund haben, dass ich irgendwie kann mit der Stiftung kann kommen. Nein, der Morosi hat es nicht gesagt. Grüß Gott an Morosi raus. Leon, du musst wissen, bei uns, ich hatte am Nachmittag externe Schule und alle sind aus dem Sekt gegangen am Spiel, Spiel, Spiel. 11:45, weil wir dann schon Ah, verstehe. aus haben. Jetzt. Spiel. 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 Das war gut. Schade. Ja. Wieso immer auf ihn? Gut gemacht. Auf jeden Fall, ich blieb als Einziger bei Daniel. Aber ich habe mir die Zeit gut geschrieben lassen. Also ich habe mir einfach selber die Zeit gut geschrieben. Okay. Ja. Ja. Kann Begründung Schnuppi bei Schnuppi geblieben, Infodesk übernommen. Leon, spiel. Spiel, Leon. Leon, bitte. Ich bitte dich. Ja. Ja, Flanke kommt. Ja! Hey, ich auch. Ja, du auch. Ja, und Daniel sagt nur, gut gemacht, Leon. Ich bringe die Flanke. Ja, und wer hat den Pass zu dir vor der Flanke gebracht? Ja, nach etwa 5-mal sagen, Leon, bitte. Ja, ich kann ja nicht schneller passen als. Ach, egal. Oh, ne. Der war zu kurz, Leon. Nein, aber es geht mir nur drum, jeder sieht die Leistung von Leon, aber keiner oder fast keiner sieht die Leistung von mir. Schon noch gut, danke. Wie war es bei der Chefin, das Abschlussgespräch? Doch, Frau May ist doch gewesen. Ja, aber Joel, eine Frage wirklich. Spielst du wirklich nicht die Web-App? Das ist ganz wichtig eigentlich. Heißt Da bekommt du man jeden Tag Joel, Daniel? wirklich eine gute Belohnung. Heißt du Joel? Aber Leon, nein, ich weiß nicht. Also kannst du mir das mal privat erklären? Du musst einfach nur im Internet. Ja, okay, ich erkläre es dir privat, ja. Danke. Du weißt, ich bin nicht gerade der Hellste. Am besten meldest du dich aber heute noch an, weil dann bekommst du für heute auch noch die Belohnung. Ja, ist gut. Aber du weißt, ich bin ja nicht der Schlauste, weißt du. Ah, das findest du noch lustig. Ich finde das traurig. Ich finde es lustig, dass du das sagst. Ja, weil meine Lehrerin die ganze Zeit gesagt hat, Joel, sei ruhig, du bist dumm. Ja, das sagen Lehrer halt. Doch, das hat sie mir gesagt. Also ein paar Mal. Nein, nein, von meiner alten Schule. Außen. Außen. Ah. Ego, Ego, Ego. Gesundheit. Danke. Nein, aber das hat sie mir immer wieder. Habe ich dir das nicht mal gesagt, dass mich eine Lehrerin total hasst, Leon? Hm, doch, hast du mal. Aber du hast Ja. nicht erzählt, dass du sowas gesagt hast. Ja, das ist die blöde Kuh. Hoffentlich sieht sie das. Hä? Nein, die weiß Hoffentlich zwar, sieht sie das dass ich YouTube mache und sie hat schon mal ein Video von mir angesehen im Unterricht und meinte, es wäre schrecklich. Da habe ich gesagt, das ist mir scheißegal, ich bedanke mich für den Aufruf. Und das hat sie dann geärgert. Oh Mann. Und meine andere Lehrerin hat mich nicht so fest gehasst, aber schon auch ein bisschen, weil ich halt sehr anstrengend bin. Und die hat letztens in der Stiftung, wo ich arbeite, angerufen. Und ja, keine Ahnung, was sie wollte. Da Pass, Pass! Danke. Nein, ich hätte Freischuss gegeben. Hätte den Vorteil nicht weiterspielen gespielt. Ja, das hätte ich mir früher müssen sagen. Danke für den schönen Pass, wo du nicht extra gemacht hast. Leon, hintere. Leon, da. Ich bin doch schön. Oh, Leon, ich bin doch schön. Ach, so abseits. Nein, also wirklich, es war ein Spaß mit dem Ich höre auf, weil ich höre als anderes auf, weil zu FIFA 19 gibt es mehr Videos. Ja, da freue ich mich. Zu FIFA 19 gibt es jeden Tag ein Video am Anfang. Ja, Ja, das würde ich nicht machen, weil da vergeht einem schnell die Lust, wenn man jeden Tag ein Video macht. Nein doch, der Journey wird voll durchgesuchtet. Und musst du wieder Geld reinstecken? Nee, oder? Hä? Musst du wieder Geld reinstecken? Vielleicht so ein paar hundert Franken, ja. Also nein, nicht viel. Also zu FIFA 18, also eigentlich habe ich es immer so gemacht, man bekommt ja mit der Special Edition 100 Franken geschenkt, also sozusagen Packs im Wert. Frank, ich bin nicht mehr abseits. Packs im Wert von 100 Franken. Und ja. Und dann habe ich manchmal noch 200 oder 300 Franken rein investiert. Aber das wird wahrscheinlich nicht mehr, weil ich mehr mich jetzt auf Offline konzentriere. Oder ja, gut, ich verdiene ja mein eigenes Geld, das kann ich jetzt bewusster ausgeben. Ich würde kein Geld ausgeben. Aber dafür werde ich halt viel spielen, deswegen auch viel Coins machen wahrscheinlich. Spiel? Nein, auch Joel. Ich will Ball. Ich oder niemand. Nein, es tut mir leid, war nicht Absicht. Ja, das ist nicht. Ja. Nein, das war nicht wegen mir. Nein, aber aus der Situation. Ja gut, das stimmt. Es tut mir leid. Ich gehe andere Seite. Hast du es gesehen? Ich habe gerade gepasst und da haut er mich weg. Ja, hab ich nicht gesehen. Doch, also zu FIFA 19 Anfang der Journey wird jeden Tag ein Video kommen. Da habe ich auch mehr vor Freistoß. Und auch Ultimate Team? Auch Ultimate Rot. Team mit dir auch, Leon, wenn du Bock hast. Ja, klar. Hä? Klar, gerne. Ja. Ich probier mal einen Longshot. Nein, nein, nein. Okay. Schade. Hätte kaum. Tut mir leid. Was tut dir leid? Dass ich ein Gegentor verursacht habe. Das tut mir leid. Ob ich. Nicht, ist. Also ich will gern bitte alle spielen. Ja. Ich finde Cop Season noch lustig. Leicht. EA Shield. Ja. Nice Speed! Leon, Was? du bist nicht dabei, weil du rausgegangen bist. Ja, ich bin doch nicht rausgegangen. Doch. Ah. Du bist auf die Auswechslungsbank. Ja, Candy Crush. Super Spiel. Link in der Infobox. Ich bekomme kein Geld dafür. #Werbung. Das macht hinten und vorne keinen Sinn, was du gerade erzählt hast. Ja, ich weiß, eben, das bin ich ja. Nein, jetzt mal ohne Scheiß, wenn Coca-Cola oder so, ihr dürft gerne auf mich zukommen. Ich bin bereit für Werbung. Ah, super, Leon. Nee, anscheinend nicht. Also komm, wir schaffen das auch alleine. Ich bin nicht rausgegangen, ne? Doch, du bist auf die Ersatzbank. Kannst du rausgehen oder was? Komm, wir probieren mal ein Tor. Ah, er ist nicht in der Sitzung, weiß ich, aber wir probieren jetzt ein Tor. Wo bist du, Leon? Also, siehst du jetzt ein Menü oder was siehst du? Also das Menü. Aha, ja. So, also nicht das Menü, sondern hier die Aufstellung halt. Und ich bin auf der Bank. Ah, gut, da gehen wir raus. Bei so einem Schuss gehen wir raus. Nein, du machst keinen Freistoß mehr. Ja, das war ja schrecklich. Über den Wolken, da wird der Ball wohl sein. Wieso? Ah, wirklich? Ja, wir machen noch eine halbe Stunde. Nein, wir machen noch 20, doch noch eine halbe Stunde, dann ist 38. Wir machen noch 2 Matches. Komm, wir machen 2 Matches. Rein. Du bist nicht drin. Okay. Also wir machen noch zwei Spiele und dann tut der Leo mir noch schnell erklären, wie das geht. Ja, wegen der Web-App. Rufst du mich an auf mein Handy? Ist wahrscheinlich am einfachsten, oder, Leo? Ja, kann ich machen. Ja. Da muss ich noch kurz da meinen Laptop einstecken. Geht's los? Nein, du bist jetzt Goalie. Leon? Danke, Leon. Hast du dein Handy in der Nähe? Ja. Ich hab dich vorher probiert anzurufen, du hast nicht angenommen. Ja, hab ich gesehen, aber ich hab's auf lautlos gehabt, deswegen. Ah, du hast gesehen und einfach ignoriert. Nein, danach hab ich's gesehen. Aha. Aber wir reden ja gerade. Also ich entschuldige mich auch für Jan Eriks Verhalten gegenüber euch und gegenüber Zuschauern, weil er nimmt auch nicht das Handy ab, also heißt das, er ist wahrscheinlich eingepennt. Ja, ist ja nicht so schlimm. Nein. Von wo kennst du deine Freundin, Leon? Wo hast du sie kennengelernt? Aus meiner Klasse. Also kennst du sie schon länger? Ja. Und dann, wie sind sie zusammengekommen? Auf Klassenfahrt haben wir uns besser kennengelernt. Oh je, so herzig. Und dann haben wir zusammen in einem Bett geschlafen und dann... Ja. Was? Nicht das, was du denkst. Ja, sicher nicht. Hä? Wahrscheinlich betrunken, hä? Nee, da war ich nicht betrunken. Da fandst du sie noch mit ohne Alkohol geil. Ja, du Schwein. Also Grüße gehen raus, wie heißt sie? Metze Marie. Mexe Marie. Grüße gehen an dich raus. Nein. Kannst ja sehr gern ihr die Stelle zeigen. Wir sind bei 3 Stunden und 8 Minuten. Okay. Aber wir sind jetzt mit im Match. Ja, wir machen nach dem machen wir noch einen. Ist okay. Ja, eben wegen dem hören wir vor der 12 auf. Aber Leon, was bekommst du bei der Web-App alles? Naja, es gibt halt verschiedene Tagesbelohnungen. Manchmal bekommst du 1000 Münzen oder 500 Münzen. Oder du bekommst einen Premium Gold Set für die Bundesliga, Serie A, Ligue A oder Premier Und da kann ich warten bis zur Vollversion. Ja, und noch ein bisschen danach. Wenn du dich jeden Tag einloggst, bekommst du halt die Belohnung. Und seit wann gibt's die Web-App? Seit wann? Ja. Seit vorgestern. Also habe ich 2 Belohnungen verpasst. Genau. Aber das heißt, nach der Vollversion gibt's die nicht mehr. Doch, die gibt's das ganze Jahr, nur du bekommst die Belohnung, glaub ich, noch eine Woche, wenn die Vollversion raus ist, aber dann nicht mehr. Okay. Ja, FIFA. Alt. Für Ultimate Team. Münzen. Alt. Oder Packs. Ult. Es gibt ja jetzt eine neue Liga. Die chinesische. Nein, so habt oder ein neuer Modus im Alt. Ja, die Vision Dingens Squads. Ja. Wenn man das spielt und 2000 Punkte sammelt, kann man dann qualifiziert man sich für die Weekend League. Ja. Mein Ziel ist es, relativ viel Weekend League zu spielen bei FIFA 19. Und dann ein paar gute rote Karten zu haben. Ja, aber da willst du einen Monat durchziehen. Nee, das wurde geändert. Man kriegt jetzt wöchentlich rote Karten. Aber 40 Spiele schaffst du doch nicht alleine. 30. Es wurde auf 30 runtergesetzt. Ja, aber auch 30 schaffe ich nicht an einem Wochenende. Ich schon. Nein, so suchtig bin ich. Also da spiele ich lieber offline und entspanne mich. Ausser ihr wollt, dass ich mal ein XXL Livestream Weekend League mache. Dann gebt jetzt einen Daumen nach oben bei 60 Daumen nach oben. Extra hohe Zahl, weil ich es nicht machen will, dann mache ich's. Ich habe jetzt... Nein, 60 ist zu viel. Ich mache 55. Das geht nicht. Das ist fast unmöglich. Was unmöglich? Hast du letzte Mal meine Daumen nach oben gesehen? 41, 43. Wirklich? Ja. Okay. Aber 55 ist ein bisschen hochgegriffen, finde ich. Also, dann machen wir 40. Ja, könnte möglich sein. Ah gut, ich bin nicht so bei 35 Likes, bis FIFA 19 offiziell draußen ist, also bis in weniger als eine Woche. Wenn das passiert, dann mache ich mal ein XXX Livestream mit Leon zusammen und spiele die Weekend League. Dann bist du meine Motivation. Du weißt aber, dass die Gegner... Hä? Du weißt aber, dass die Gegner ziemlich gut sind dann, ne? Ja. Und das willst du sagen, ich bin schlecht? Nee, aber das ist echt nervenaufreißend. Ich weiß, wegen dem will ich es ja nicht, wegen dem wollte ich bei 55 Likes. Aber ich will ja Likes, weißt du. Nein, ich will ja etwas meinen Zuschauern bieten. Nein, 35 ist scheiße. Wir machen es wie abgemacht bei 40. Fertig. Nein, ich habe alles unter Kontrolle gehabt. Spiel zu mir! Spiel! Abseits. Ups. Ich auch mal. Ja, eben, wegen dem will ich kein... Aber Leon, eine kurze Frage an dich. Also das haben mich ein paar private Personen gefragt, ob ich einen Karrieremodus bringe. Hättest du Bock auf eine Karriere als Livestream-Format? Ja, klar. In Karriere kenne ich mich auch ziemlich gut aus. Ah, dann bist du mein Begleiter, mein treuer Begleiter wahrscheinlich. Wahrscheinlich mit Borussia Dortmund. Geh nach hinten. Oh, da holzt er mich um. Tor. Ich glaube, der ist gerade nicht da irgendwie. Nein. Ich wollte. Es bringt nichts, ihn zu rufen. Er hört dich nicht. Oder er hört dich, aber er hat sich gestummt. Oh nein. Was tut er? Ja, stimmt. Ja. Was war denn los? Nee, der ist immer noch nicht da, wie gesagt. Könnte sein. Ja. Hallo? Hallo? Wo warst denn du? Hallo? Ja, Hört hallo. ihr mich? Ja, klar. Hört ihr mich? Wir hören dich wieder, ja. Ja, ich habe mein Headset, mein Mikrofon nicht unten gehabt. Ah, Das ist mir erst jetzt aufgefallen. Ist vielleicht auch besser so gewesen. Ich habe euch nicht gefasst. Ist vielleicht auch besser so gewesen. Meine Großmutter ist überkommen und hat ziemlich rumgeschrien und gemeckert. Nein, ich habe euch die ganze Zeit gehört lästern. Ja? Also wir sind ja in Führung, hä? Gesundheit. Danke, ja. Quitten und das neue Spiel, das letzte Spiel. Macht mehr Sinn. Also komm Mannschaft! Jetzt übernimmt der Leo noch einmal und wir gewinnen. Ole! Das letzte Spiel gewinnen wir immer in meinem Livestream, meistens. Oder? Nee, ich höre erstmal auf für heute. Ach komm, ein Spiel noch, komm. Nee, ich mache jetzt noch eine SBC. Also ich höre euch zu, aber ich habe gerade keine Lust mehr zu spielen. Ah, Loser. Also dann machen wir jetzt schnell 2-1 Spiel noch, ist gut? Also, los geht's. EA Shield. Da kannst du schon mal raussuchen, wie man das. Also, du erklärst mir einfach nachher dann, wie man das macht. Hä? Ja, mache ich. Ich rufe dich an, weil ich muss noch kurz dann meinen Laptop raufbringen und ihn schnell einstecken. Warum denn das? Ja, was? Warum Weil muss ich er den keinen schnell Akku einstecken? mehr hat. Ah, Aber das ist kein Problem, ich habe einen super Laptop, der hat gerade wieder Akku. Weil ich da oben auch besseres Internet habe in meiner Villa. Nein. In einer Villa. Oh. Hui. Also ich heiße Joel. Ja, ich mein's ernst. Oh. Was? Das habe ich nie ernst gemeint. Ich habe es einfach ernst übergebracht, dass sie es glauben und das hat funktioniert. Vor allem das Beste ist, der Alex weiß es immer noch nicht, dass das ein Scherz ist. Sag's ihm auch nicht. Nein, ich mein's ernst. Meine Eltern sind ziemlich reich. Wegen dem habe ich auch kurz überlegt, ich scheisse auf die Lehre und mache gerade YouTube. Aber ich habe mich dagegen entschieden. Dass ich einen Abschluss habe. Nachher will ich YouTuber sein, Vollzeit. Also wenn es geht, wenn ich mit dem YouTube kann leben, wäre das natürlich schon ein Traum. Aber nein, es ist einfach in ist ein Arbeitsmarkt arbeiten, aber ich wohne voll ohne Scheiße in einer Villa. Ja. Nein, nicht so wirklich, aber das ist mir auch egal. Leon, Ja, das wusstest du nicht, oder? Ich wohne in einer Villa. Also in der Villa wohnst? Ja. Das wusstest du nicht, oder? Nee. Also Villa einfach mehr, also sehr ein großes Haus. Also ich finde es wie eine Villa sehr schön. Mit eigenem Pool. Meinst du, ich verrate jetzt live meine Wohnadresse? Klar. Es ist kein Video, es ist ein Livestream. Ja, und du Fall auch und der Leon auch. Ich hab's dir ja heute Morgen gesagt. Ah, ich mache einen auf Leon. Ha? Aha. Sorry. Leon, wie geht es dir eigentlich so? Ja, ganz gut, ist ja Wochenende. Hä? Gut, ist ja Wochenende. Wochenende saufen. Nee, Wochenende Freundin haben. Ja, wir treffen uns wahrscheinlich. Aber erzähl jetzt ganz genau, auf Klassenfahrt in einem Bett geschlafen, aber nicht so, wie ich denke. Wie dann? Ja, einfach in einem Bett geschlafen halt. Aber darf man das bei euch auf Klassenfahrt? Nein, Hä? nein. Aber ich hab's trotzdem gemacht. Ja, ich hab mich um 2 rübergeschlichen. Was, du hast dich zu dem Mädchen geschlichen? Ja, zu dem Zimmer rübergeschlichen. Aber sie war alleine. Nein. Nö. Mhm. Aber es lief nichts. Doch, ein bisschen was schon, aber jetzt nicht so mega krass. Also einfach rumgeknutscht. Ja, auch. Aber jetzt nicht das, was ich denke, Leon. Nicht auf krass. Nee. Hä? Nicht das, was du denkst, ne. Okay. Wenn Ja. ich weiß, was du denkst, safe. Was? Ja, sicher. Also sorry, an was denkst du, wenn du jemand sagst, ich habe mit einem Mädchen im gleichen Bett geschlafen? Ja, ich denke mal schon an das, an das du auch denkst. Also, so geil übergeschlichen. Aber sie wollte das schon auch, oder? Ja, na klar, sonst hätte sie mich da wieder rübergeschickt. Gegen! Nein! Alles klar. Ich habe einen super Titel. Leon der Spanner. Oh Mann. Leon bei den Mädchen. Wieso um 2 Uhr? Wieso nicht um 3 Uhr? Da hätte ich in den Titel schreiben können. 3 Uhr nachts Challenge. Oh nee. In der Nacht bin ich rübergegangen, ja. Nein, bist wieder in dein Zimmer dann gegangen? In welches Zimmer? In dies! In dies, hä? Nee, ich hab drüben geschlafen. Ha, in dies verstehst du nicht. Ich hab gemeint, du verstehst ein bisschen Schweizerdeutsch. Ich hab die ganze Nacht bei ihr geschlafen. Aber wieso haben das... Nee, am Morgen sind wir dann zusammen zum Frühstück. Ah, und die Lehrer haben euch nicht aufgeweckt. Nö. Wir waren schon früher wach. Spiel! Spiel! Ja. Sagt der Sammy Klaas auch immer. Spiel! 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 Machst du mich nach, Leon? Nein, natürlich nicht. Nein. Du, ich habe jetzt Nein. etwas gegen dich in der Hand. Glaubst du? Was? Nein, ich saufe nicht. Glaubst du, habe ich gefragt. Aha. Spiel! Spiel! Ja, das habe ich gesehen. Spiel! Was habt ihr gegen mich? Du, ich kann deine Schnupperbewertung noch ändern. Spiel! Was, deine Bewertung kann ich auch noch ändern, Herr Leon. Ich habe die Nummer von deiner Freundin. Ich habe deine Freundins Nummer. Hast du überhaupt nicht. Doch, Marie. Von woher willst du die Nummer denn haben? Ich war doch auch auf Klassenfahrt, aber du hast mich nicht gesehen. Ich war einen Tag vor dir bei ihr im Bett. Ja, ganz sicher. Ja. Träum weiter. Also bei mir hat sie Spaß. Was, ich soll von deiner Freundin träumen? Wenn du willst. Nein, aber du. Jetzt, aber nein, also ihr kanntet euch schon vorher. Ja, na klar, wir waren in der gleichen Klasse. Aber dann wart ihr einfach nur gute Kollegen. Gut befreundet, ja. Und dann, aber wie empfindet man dann plötzlich Gefühle für diese Person? Das kann ich mir Ja, das nicht war vorstellen. vorher natürlich schon ein bisschen. Ah, du hast dich schon vorher verguckt. Ja, Hände ruhig. Was heißt es? Hä? Du willst jetzt wissen, ob ich eine Freundin habe? Ja, wie will ich sicher eine Freundin haben, sonst hätte ich keine Ex. Zwei. Weißt du, das ist jetzt am Leon seine erste Freundin, wegen dem freut er sich so. Stimmt's, Leon? Wegen was soll ich mich freuen? Das ist jetzt deine erste Freundin, wegen dem freust du dich so. Nö, das ist nicht meine erste Freundin. Nicht? Schon deine zweite? Meine vierte. Ja, komm, Kindergartenbeziehung zählen nicht, Leon. Keine Kindergartenbeziehungen. Ja. Wie lange lief es dann mit der ersten? Mit der ersten 1 Jahr und 4 Monate, mit der Was? zweiten 1 Jahr und 10 Monate. 4 Monate. 4 Monate. Wie alt bist du schon wieder? 15. Ja, Okay, und mit der zweiten? mit der zweiten 4 und mit der dritten 5 Monate. Ja. Und jetzt mit der vierten? Wie lange schon? Erst einen Monat, eineinhalb ungefähr. Ja. Sie ist aber erst 14, also jünger als du. Ja, Ich habe mich riesig für dich gefreut. Okay. Ja, bis ich gesehen habe, wer deine Freundin ist, weil das habe ich dir gar noch nicht gesagt. Ich kenne deine Freundin schon und wegen dem habe ich auch ihre Nummer schon, weil es ist meine Ex-Freundin. Ja, Ja, Anja Marie ist meine Ex-Freundin. Die heißt auch nicht Annemarie. Verkackt. Sie heißt Marie und ich nenne sie einfach immer Annemarie. Du hast verkackt, sieh's ein. Hä? Du hast verkackt, sieh's ein. Was? Ja, ich habe jetzt einfach so aus Spaß ein bisschen rumgekriegt. Was? Ich hab verkackt, ich soll es einsehen. Hat Leon Ach, gesagt. egal. Nein, War ich sehe Spaß. es nicht ein. Ich will deine Freundin und basta. Du kriegst sie aber nicht. Ja, aber du, ich war doch schon früher mit ihr im Bett. Alles klar. Alter. Dann behalt sie und ich kläre mir halt meine Ex-Freundin, die eine Bieb ist. Tu das. Aber sie ist ja eine Bieb. Das darf ich nicht sagen. YouTube will das nicht. Du weißt, was ich meine. Eine S. Also du, Leon, ich will Ja? nur mal bitte mal mit deiner Freundin schreiben, mehr nicht. Nein. Bist du eifersüchtig? Ich kann nicht einfach ihre Nummer dir geben. Okay, dann machen wir es anders. Du sagst von ihr einen lieber Gruß von mir. Okay. Bitte. Ja, mach ich. Und dann sag, und sie soll mich abonnieren. No. Was? Ja, sag ich. Nicht gut. Doch. Ich weiß nicht, Aber was es macht. wenn sie es nicht macht, Dann. dann macht sie es nicht. Dann ist es so. Aber du kannst sie ja fragen, sag, sei ein sehr guter Kumpel von dir. Sie sei schön aus. Und ja. Ah ja, mach ich. Und somit haben wir ein hey, neues Ziel oder neuer Rekord. Ich muss nachschauen. Das will ich jetzt wissen. Ist das ein neuer Rekord? Also ich bedanke mich schon mal bei Jan Erik für einen kurzen Auftritt. Kurz, aber okay. Knacksch. Bei Alex bedanke mich herzlich. Du bist ein netter Mensch. Zum das abschließen, ich bewerte dich jetzt. Alex, du bist nett, freundlich und sympathisch, so wie ich. Dann bedanke ich mich wieder einmal bei meinem guten alten YouTube-Kollege, jetzt auch Privatkollege, weil er meine Handynummer gekriegt hat. Das ist niemand anders als unser Frauenversteher Leon. Das war eine gute Beschreibung, Leon. Nee, irgendwie nicht. Nicht? Ich würde mich nicht als Frauenversteher bezeichnen. Okay, dann machen wir es anders. Ich bedanke mich bei meinem alten YouTube-Kollegen, jetzt auch Privatkollege, der wieder mal zurück auf meinem Kanal war und ganz spontan in die Fußstapfen von Jan Erik getreten ist, Leon. Das Danke kam zurück. Das war gut, oder? Ja, super. Ja, dann bedanke mich noch bei meinem Schnuppi-Assistent, also der Schnuppi, und ja, es war heute eine schöne Zeit, du hast mir Arbeit abgenommen und das gefiel mir, sonst wäre es langweilig geworden. Ich hoffe, Aline war auch okay. War sie... Ja, das ist doch kein Problem, das mache ich immer wieder gern. Und somit haben wir... Ja, das hoffe ich doch auch. Und somit, dann bedanke ich mich natürlich ganz gern eben beim Daniel. Ist mega cool gewesen mit dir, gern wieder mal kommen. Und ich sehe jetzt da gerade auf meinem Spickzettel, die längste Livestream ist 3 Stunden und... 3 Stunden und 45, 24 und somit zählen wir jetzt aber noch 4, 3, 2, 1, Rekord gebrochen! Jawohl! René Lorenz, wer ist da? Niemand! Gang abonnieren, kommentieren, Like da lassen und Glocke aktivieren. Habe ich alles gesagt? Ja, René Lorenz, dich kann ich nicht. Mit dir möchte ich jetzt noch kurz ein Schwätzchen halten. Wer bist du, René? Wer bist du? Ja, du siehst es. Ja. Aber eben danke dir vielmals fürs Mitmachen. Also wirklich, du hast sehr gut mitgemacht. Und ich hoffe eben, die Aline ist mega nett gewesen. Also die sieht schon gut aus, muss ich sagen. Aline. Ah. Doch, bei mir ist es gut ausgesehen. Das hat auch meine Ex-Freundin gespürt. Grüß Gott aus an dich. Weil schlau ist sie nicht gerade gewesen, meine Ex-Freundin. Ja, dann können wir den Aufruf jetzt gerade machen, wenn ich singen sind und 16 sind. Meldet euch bitte beim Daniel. Okay. Wenn ihr singen sind und Männer sind, dann meldet euch bitte schnell beim Leon. Er gibt Kontaktnummern von seiner Freundin sehr gerne raus. Oh Leon? Mann. Nicht? Natürlich nicht. Kommt drauf an, ob Leon mitspielt. Ja. Morgens oder abends. Ja, können wir machen. Okay. Wieso hängt der Idiot immer ab? Brudi, was ist los bei dir? Was läuft bei dir falsch? Hast du Kurzschluss? Brudi, was läuft bei dir falsch? Hast du etwa Kurzschluss mit Sedat? Oder was ist los bei dir? Nimm ab. Schreib bitte, ob du morgen kannst gamen wegen Leon, weiß wegen, ja, das ist der mit der geilen Freundin, ja. Ja. Ah, alles klar. Ja, er hat mich gehört. Ich bekomme jetzt Ärger. Also nicht mit der Freundin, sondern mit dem Leon. Egal, Brudi. Wir heiraten etwas später noch einmal. #WeAreNichtGay. Gut, das war ein Insider zwischen Brudi und mir. Und ja, nein, da war das jetzt wirklich. Wir warten noch 3 Stunden 50 ab, das sind noch 30 Sekunden. Also herzlichen Dank fürs Zuschauen, herzlichen Dank für euch Mitmachen, fürs Liken, fürs Kommentieren, für den Daumen nach oben geben, für die Glocke aktivieren, für Abonnieren. Ja, bitte. Auf jeden Fall. Auf jeden Fall. Das ist jemand, der Einzige, der mich nett findet. Stimmt gar nicht. Hä? Stimmt doch gar nicht. Ja, du findest mich auch nicht. Also ich muss aufhören, weil wir müssen noch Dings einrichten innerhalb von 4 Minuten, 6 Minuten. Das wird knapp. Also, haut rein, bis zum nächsten Mal. Das mit, ich höre auf mit YouTube, war natürlich ein Scherz. Alle sind reingeflogen, ihr hoffentlich nicht. Vielleicht steht fett im Titel. Bis zum nächsten Mal. Euer Swiss Gaming TV. Bis morgen.